Hä? Halten, um freie Spiel zu beenden. Zukunft. Viel besser. So. Gut. Ah Mann, jetzt passt's, Alter. So. Ach komm, jetzt mach das Ding weg, Alter. Siege werden aufgezeichnet. Okay. Ja, und damit würde ich mal sagen, herzlich willkommen bei South Park 2 die Zerreißprobe. Und ja, tatsächlich habe ich jetzt herausgefunden, es ist jetzt komplett auf Deutsch mit deutscher Sprachausgabe, nicht mehr nur Untertitel. Und darum fangen wir jetzt das neue Spiel an. Und zwar auf der höchsten Schwierigkeitsstufe. Neues Spiel, so. Ah, schön, Alter, schön. Ja, und falls ihr euch wundert, wieso ich schon wieder die behinderte Brille da anhabe. Ganz einfach, sie entspannt hart meine Augen, Alter. Und wir sind auf einem Zuschauer, herzlich willkommen. Und viel Spaß mit mir, dem Vollidiot, ich meine Green Jay und South Park in Deutsch. Und Slandy einfach so als Commentator auf der anderen Halt die Fresse, mit dir geht keine Sau. Okay. Shit, Alter, geht er einfach in meinen Stream rein, was fällt dem ein, Mann? Nein, wie er das gerade so schön gesagt hat, Slandy ist auch mit dabei. Und ja, jetzt würde ich sagen, hauen wir mal rein. Fick dich! Fuck you! Oh, warte, halt die Fresse. Was ist nur aus dieser Stadt geworden? Hier herrschte mal Recht und Ordnung. Das war einmal. Das Verbrechen wütet, Katzen verschwinden und die Bürger werden zu Opfern. Oh, hey! Wer hat vor meine Tür gekackt? Weißt du denn so? Wir hätten sie schützen sollen, die schutzlosen Bürger. Runter vom Auto, du kleiner Pisser! Politische Differenzen hatten die Superhelden. Friss, Fetti, friss, Mann! Wir sind zwei Lager im Krieg. Aber Krieg wird unsere Stadt nicht retten. Eine Zeitreise ist meine letzte Hoffnung. Mythen erzählen von alten Zeiten. Von einem König, der sein Reich einte, das von einem mächtigen Stab zerrissen worden war. Hallo, Schatz. Schnauze, Mom. Keine Zeit zu verlieren. Ich reise in die Vergangenheit, verändere die Gegenwart und finde die Katze. Und vielleicht kann ich auch so ungeschehen machen, was aus uns geworden ist. Ja, ich liebe South Park, Mann. So, wir fangen an mit den Haaren. So. Ich mag die Frisur. Dann Da rein? Nope. Da rein? Ne, für den Bart sind wir noch zu jung. Ich habe mit 10 auch noch keinen Bart gehabt. Brüllen brauchen wir auch nicht. Kleider machen wir. Schön, so ein weedgrüner Mantel, Mann. Und das machen wir violett. So. Und Hand machen wir auch grün. So. Oh Mann. Sieht abgespaced aus. So, weiter. Und da haben wir meine geliebte Schwierigkeitsgrad-Einstellung. Keine Sorge, das wirkt sich nicht auf den Kampf aus, nur auf dein ganzes restliches Leben. Ach, schön, schön. Ja, das machen wir. So. Wir erschweren uns jetzt extra das Leben da in South Park. Warum nicht? Ah, ich bin so gehypt drauf. Endlich in Deutsch, Mann. Voll geil. Ich gehöre zu den wenigen, die South Park am liebsten auf Deutsch schaut. Gehen leider viel Witz verloren, darum schaue ich es immer wieder auf Englisch, aber ich schaue es am liebsten auf Deutsch, weil es am angenehmsten ist für mich. Sie haben die Basis. Schlag sie zurück. Auf die Mauern! Ihre Rüstung ist zu stark. Sie tragen Fahrradhelme. Wo ist der König? Ja, Hund. Sobald du Beef Jerky schmeckst, dann kommst du auf einmal, ne? Fuck off. I am the king! You are the one that ding the dong. Yeah, komm, drehen, drehen, drehen! Uwe! Oh, ficke beide. Ach so, okay. Oho. Ich hab Paket freigeschaltet. Whatever. So, wir sind erstmal der Kackmeister. Hört ihr das? Das ist eine sehr, sehr gut verständliche Sprache, so. Hä? What the fuck? Sorry, mir ist da gerade etwas aufgefallen. Oh, wir sind auf 3 Zuschauer. Herzlich willkommen. Jetzt da schnell einen Screenshot machen, so. Tipptopp. Gut, jetzt gehen wir da rein. Oh, der Dragus, weh, Brudi. Der King vom Scheissering, ich schwöre, Alter. Der King auf dem Häfeli, Mann. Wir sollten froh sein, dass er hier schon so schnell Freunde gefunden hat. Wir sind hier untergetaucht. Da machen neue Freunde nur Probleme. Du bist ja paranoid. Hör auf mit dem Scheißzeug. Es verändert dich. Untergetaucht. Oh, dieses Scheißzeug ist aber das Einzige, was das unerträgliche Scheißdasein mit dir erträglich macht. Oh, hallo mein Schatz. Ich hab dich gar nicht gesehen. Ja, hi. Deine Freunde sind unten, Spätzchen. Los, gespielt. Ja, okay, ich kann spielen, aber zuerst schauen wir da. Sieh mal, du hast ein Handtuch dabei. Hey Mann, ich bin Tauli, dein Spielkamerad. Oh hey Tauli. Ab und zu Tipps geben, weil, na ja, wer mag denn keine Tipps, stimmt's? Na gut, wir sehen uns später. Okay, bis später Tauli. Schön, dass du da bist, schön, dass du mir Tipps gibst. Finde ich cool. So, jetzt schauen wir da durchs Schlüsselloch. Schauen, was der Vater da rein macht und ich sag nur eins. Enjoy it, Brother. Ja, der Dude, der hat einen guten Geschmack, weil was der dort isst, das sind spezielle Brownies, wo ich auch sehr, sehr gern habe. Wenn man es richtig macht, nicht so wie ich letztes Mal voll müde. So, hey, machen wir Brownies. Haben zwar keinen Bock, aber machen wir. Gut, da passiert immer noch nichts. Die stellt immer noch einfach wieder ab, Mann. So. Updating und dann aus. Ja, Alter, weißt du, normalerweise ist es wenigstens on geblieben. Dann ist wenigstens einfach gestanden, laden, so und so viel Prozent und dann ist es stehen geblieben. Aber das ist jetzt schon mal das Erste, was wir... Oh! Ah ja, das habe ich ja voll vergessen. Ich habe ja ein Assassinenkostüm. Ich habe Ezio sein Kostüm da, voll geil. So. Ja, auf jeden Fall eben. Wenn ich jetzt einen weißen Charakter genommen hätte, dann wäre dort der Ladebildschirm geblieben. Durch das, dass wir jetzt aber da einen schwarzen Charakter und somit die höchste Schwierigkeitsstufe in South Park haben, passiert das da. Jetzt kann ich sie nur wieder ausschalten. Und wieder einschalten. Oh, hallo Fischi, hallo. Ja, aber dann würde ich doch sagen, ziehen wir uns doch gerade um, oder? Geht nicht? Nein, geht noch nicht. Okay, machen wir das nachher. So. Dann gehen wir mal runter, gehen schauen, was unten so läuft. Ich glaube, die Mutter ist da noch in der Küche am Heulen. Mami weint nicht, Schatz. Ich hab nur was im Auge. Tut mir leid, sie weint natürlich nicht. Sie hat nur was im Auge. Deine Freunde stehen vor der Tür, Schatz. Geh raus zum Spiel. Nein, ich mach mich lieber noch ein bisschen über dich lustig. Schau, wie sie dort am Heulen ist, die kleine Pussy. Ich hab noch was im Auge. Ja, das hast du schon mal gesagt, das interessiert mich nicht. Dann wünsche ich dir viel Spaß mit dem Ding im Auge, Mann. Sagst halt am Vater, er soll nicht die ganze Zeit ins Auge spritzen. So, was haben wir da noch drin? Ein bisschen Lithium-Akku-Technik. Mein Herr, die dreckigen Mauren wollen Castel Cooper in ihre Gewalt bringen. Du musst kämpfen, Herr. Wir brauchen dich. Verstanden. Mein Herr, ach komm, Alter. Ja, komm her, komm her. Ja, let me through here. Gezogen und wirst gleich König? Ich glaube, du bist eine kleine Muschi. Wer nennst du da Muschi, du Muschi? Ja, lass dir das nicht gefallen. Bam! Kampfvorteil. Vorwärts kann ich! Erteil ihnen eine Lektion! Natürlich doch. So, so ist das gegangen. Und genau. Bam! Schön. Okay, cool. Mal sehen, wie dir das gefällt, König. Der König ist doch besiegbar. Ja, eben. Kann ich gerade sagen. Schä. Bam. Bam. So, jetzt. Nicht daran gedacht, dass das 3 Hit ist. Wow! Hast du gesehen, wie krass der König ist? Niemand ist so stark wie er. Da sind wir jetzt wieder nur noch auf einem Zuschauer. Leute, habt ihr keine Geduld oder was ist los mit euren Pussys, Mann? Bleiben mal da, bleiben mal treu. Ich hab gedacht, ihr seid Ehrenmänner. Hör nicht auf sie, knips ihnen die Ich hab einen Ehrenmann, der mir am Zuschauen ist. Einen. Okay. Ja, das habe ich verstanden. So, ja, das wissen wir doch alle. Der König hat einen Kampfvorteil. Er darf zuerst. So, wir schiessen gerade auf die beiden, dann haut's die hinterher, dann kommt nachher der Führer, gibt mir eins, steht da vorne und ja, dann können wir aber wieder nicht hinterher. Ja, scheißegal, scheißegal. Kloppen wir sie einfach weg nachher. So. Tschä. Ja, Mann. Ich hab euch mächtig in die Fresse gepupst. Stimmt. Weiter, König. Die Mauren sind unaufhaltsam. Was macht da wüt wüt? Schön, bam, bam, bam! In die Fresse gebasht, Alter. Gebasht, Bruder. Nicht genug, um uns zu besiegen. Das kitzelt den König nicht mal. Gegen uns alle hast du keine Chance. Ich geb dir keine Chance, Mann. Ich geb dir keine Chance. Ja, oder wir machen gerade das. So, bam, bam. Ja, bam. So, Mann. Hat's der andere auch gerade ausgeknockt? So. Tschä. Zeig's ihm, König. Sicher, ich pups den Leuten gerne in die Fresse, Mann. Oh Mann. Digga, aber der Kampf geht jetzt schon länger als da, wenn ich es sonst auch mitgemacht habe, Mann. Das heisst, ich bin ein bisschen schwächer als sonst, ja? Oder die Gegner sind stärker, irgendwie so. Los. Keine Ahnung, Mann. Also hat es eben doch auch Auswirkungen auf Kampf und so. Also, Ja, egal, schauen wir, wie das kommt. Durch diese Tür. Niemals. Ach ja, und warum nicht? Das alles hier vorne ist Lava. Oh Mann, echt jetzt? Das ist alles Lava? Ja, alles von hier bis da ist Lava. Da könnt ihr nicht durch. Ja, alles von hier bis da ist Lava, da könnt ihr nicht durch. Jetzt lass dich nicht rein. Kommst hier nicht rein. Was macht ihr jetzt? Ihr sterbt. Lasst den Drachen los. Kommen jetzt mal mit dem Drachen, Alter. Ich bin der Dr. Dragon Smasher, Mann. Wir sind am Arsch. Meine Rücken, Alter. Das ist der Drache, der brüllt. Er ist sauer. Ach nee. Oh, Au. Mann. Ist er immer noch nicht tot? Nein, Mann, das hat mich nicht gejuckt. So, das sollte mehr Schaden machen. Ciao. Bam, bam, bam. Schön. Hat man das nicht noch irgendwie können abblocken, die Schläge? Oder ist das im letzten Teil gewesen? Weich bloß dem Feueratem aus. Ja. Bleib nicht da stehen, wo er dich erwischt. Ah, okay, das trifft nicht. So. Nicht hauen mir. Los, Brutzel da. Unser König ist ausgewichen. Nee. Okay, wenn Opfer der andere, Mann. Dann kriegt unser König den Hammer der Gottesherrschaft. Keiner hält den Ich schwör. Auto. Auto. Ah, hoppla. Auto. Moment, Moment. Wir sind wieder auf 2 Zuschauer, 2 Ehrenmänner, schön. Okay, ja, wir sind ja weg von der Straße, voll cool und so. Jetzt können wir weitermachen. Wie Gut. ich gerade sagen wollte, keiner hält den König auf, er ist allmächtig. Genau, allmächtiger König, da schwingt sein Gotteshammer. So, bam, Drache zerstört, kein Problem. Dragon Slayer! Bam, Alter. Oh mein Gott, er hat den Drachen besiegt. Unglaublich. Ja, das hab ich. Das Kind ist der Wahnsinn. Aha. Das wissen wir ja, wie das geht. Da rushen wir kurz durch. So, dass du da genau so zerstören. So, tipptopp. Vielleicht gibt es einen Weg durch die Garage, mein Herr. Und Wenn es einen Weg durch die Garage gibt, wird der König ihn finden. Ja, nur der König kann ja, aber für was kann man dort hin? Das hab ich auch letztes Mal nicht gecheckt, so. Nenn mich nicht immer Saftsack, du Arschloch. Der mächtigste König aller Reiche. Scheiße, er ist Wahnsinn. Hui! Sprich geschehen. Der Zauberer ließ ihn ins Meer werfen. Lügner, du wirst den Zorn der Mauren spüren. Rührt ihn nicht an, ihr Heiden. Oh, Gebt dem Wagen Schickerdün, frei, sonst bekommt ihr's mit dem König zu tun. Oh, Schickerdün, Schickerdün, Schickerdün. Drachen mit nur einem Hieb. Ganz recht. Und wenn ihr nicht... Moment, wo ist der Zauberer? Ich dachte, er wäre bei euch. Nein, wir haben vorhin einen Notruf von ihm bekommen. Der Zauberer ist fort. Mein Name ist Kuhn, ich komme aus der Zukunft. Hey, wir wollten das nicht mehr spielen. Ja, wir sind verfeindet. Was soll das? Ich sag's euch. In meiner Zeit herrscht das Verbrechen und Katzen verschwinden. Ich muss das Team wieder zusammenbringen. Hey, nicht einfach das Spiel wechseln. Wo ist der Stab der Wahrheit? Halt's Maul mit dem Scheißstab. Eine Katze ist in Not. Mit der wir das Scheiße, neue Katze ist in Not, Mann. In der Zukunft. Syndikat? Klingt eine Nummer zu groß für Coon and Friends. Willst du etwa, dass die scheiß Freedom Pals die Katze finden, $100 einstreichen und ihr Superhelden-Franchise berühmt machen? Fick die Freedom Pals, Alter. Genau. Schatzi Pups, es klingelt ganz laut in deinem Spielzimmer im Keller. Der Kuhn-Alarm. Kommt, Kuhn-Freunde, holt euer Zeug und meldet euch im Kuhn-Versteck. In der Zukunft. Coon and Friends sammeln! Sorry, ihr könnt nicht mitspielen. Wir sind jetzt Superhelden und ihr Loser. Wollt ihr Star Trek spielen? Ich bin Spock. Nein, ist schon gut. Gefragt, ob ich Superheld spielen will. Ja, nach deiner Aussage von jetzt gerade vorher wundert mich das nicht gross. Digga, wer will schon Star Trek spielen, Mann? Hure Nerd, Alter. Wollt ihr Star Trek spielen? Ich bin Spock. Nein, halt die Fresse, du Wir Spaß, könnten Mann. ja auch was ohne dich spielen. Zum Beispiel, keine Ahnung. Ja, keine Ahnung, tönt cool. Das tönt sehr witzig zum Spielen und so. So, was haben wir denn da rein? Nicht Brauchbares, okay. Oho. Antonio Banderas Sexpuppe, die zum Ork umbastelt worden ist. Ich schließe mich vielleicht einer Gang an. Das könnte der Arschtritt sein, den ich brauche. Ja, Meine mach Eltern das. haben was gegen Synthetik, also wird das nichts mit einem coolen Heldenkostüm. Okay. Ich bin Depri. Ich wollte lernen, wie man Pfeile befiedert. Ich schließe mich vielleicht einer Gang an. Das könnte der Arschtritt sein, den ich... Wir könnten ja auch was ohne dich spielen. Zum Beispiel, Sagst du nur das? keine Ahnung. Wir könnten alle zu Ja. mir gehen und deprimiert Löcher in die Luft starren. Schon gut, das tönt auch nicht sehr spannend. Oh, hallo. Die Jungs sind in ihrem Spielzimmer im Keller. Halt die Fresse, Bitch. Alles mit dem Goldgriff kannst du öffnen. Probier's aus. Okay, voll cool, aber erst vergewaltige ich da ein bisschen am Cartman seine Mom. Schön go fisten, bam! Herrje! Großer Gott. Nicht so rumstöhnen da, Mann. Das ist eine kleine Faust, mit dem solltest du klarkommen. Hure Schlampe, hast doch schon viel, viel Grösseres in dir drin gehabt, Mann. Tu jetzt nicht so, ey. Großer Gott. So, Kuhnkuchen, schön. Gut, und den Code wissen wir ja noch. Fick dich, Mom. Ja, Mann. Hey Mogelkönig, willst du das Spiel spielen oder für den Rest deines Lebens als Bescheißer-Bitch gelten? Ja, sorry, das hab ich vergessen. Scheiße. Ich muss ja dort raufgehen. Scheissdreck, Alter. Da könnte ich rausgehen, will ich aber gerade nicht. Obwohl, habe ich noch nie gemacht, da in dieser Szene rausgehen. Gehen wir mal. Au. Erstmal abfackeln. Okay, da kommen wir noch nicht raus, dann gehen wir kurz da zum Cartman rauf. Warte, bevor wir... Oh, Mizi! Mizi pennt, okay. So. Handbuch für Rohrarbeiten. Im Schlafzimmer vom Cartman seiner Mom. Ah, ich will ja nichts sagen, aber. Oh mein Gott, Crackhengst Arschstöpsel! Nein, ich sag nichts dazu. Das lassen wir jetzt einfach sein. Nix sagen. Digga, was soll ich da noch dazu sagen, Mann? Sie hat einen Crackhengst Arschstöpsel in der Kommode drin, Mann. Alles klar, Kumpel. Wenn du ein Badezimmer betrittst, solltest du ruhig auch mal auf den Topf gehen. Auf der Toilette gibt es feine Sachen für dich zu holen. Viel Glück, Kumpel. Yo! Oh, Cartman Synthron, Schwierigkeitsgrad 3 Sterne. Okay. Ah. Druck aufbauen, oh. Nochmal Druck aufbauen, nochmal. Ja, was? Oh, wir haben es geschafft. Wir haben einen abgeseilt auf dem Cartmans im Thron. Und spülen wir nicht. Das ist Anstand dort, wo ich aufgewachsen bin, Mann. Meine Eltern sind komisch, das müsst ihr halt akzeptieren. Ich sage nichts dazu. Mhm. Oh, Schickerden. Da haben wir noch die coole Zeitmaschine vom Cartman mit seinen geilen Erinnerungen an die früheren Folgen. I know. Okay. Da haben wir schon mal am Cartman seine Ideenliste. 2017. Drohne, GS4 und Hoverboard. Okay. Und nebendran haben wir ein wunderschönes Bild vom Craig. Craig heißt er, genau. Wo der Butters von hinten nimmt. Und zwei Leute, die zuschauen. Schön. Okay. Dann schauen wir uns doch da noch weiter an. Noch den Kyle, wo erschossen wird. Und der... Nein, nicht der Kyle, der Stan. Und dann haben wir da noch Los Angeles Clippers gegen Denver Nuggets. Karte von einem Basketballspiel und Shitlist. Auf dem ersten Platz der Kyle, auf dem zweiten Platz seine Mom, auf dem dritten Platz der Clyde, auf dem vierten Platz der David und... David? Weiss ich nicht, wer der David ist. Auf dem fünften Platz der PC Principal. Das verstehe ich, das ist ein Pisser. Ja, jetzt zu dem. Butters, wo am Kyle seine Mutter durchfickt. Und der Kyle, wo sich selber durchfickt. Und Terrence und Philip live. Karte oder so etwas. Und dann noch irgend so ein pupsender Dude. Und der Kyle, wo am Butters den Schwanz lutscht. Und ein abgetrennter Drachenkopf, der Feuer spuckt unten dran. Und wir haben endlich unseren Code bekommen, das ist sehr freundlich. Dann gehen wir da jetzt wieder raus. Wir haben genug hübsche Bilder entdeckt. Ja, wir gehen jetzt da runter. Was willst du mir sagen, Tauli? Mhm. Ach nee, ein Schlüssel könnte wichtig sein. Okay. Hätte ich jetzt nicht erwartet. Oh, da haben wir Seemenschen. Den schalten wir auch ein, um da am Cartman seinen Strom aufzubrauchen, ein bisschen seine Rechnung in die Höhe zu treiben. Ja, Officer. Irgendjemand hat anscheinend Lava vor meine Tür gekippt. Nein, sie ist nicht heiß, aber mein Sohn hat mich gewarnt. Er meinte: Mom, fällst du in den Ah, Lavasee, shit, schmorst du ey. Hühfrikassee. Ja, stimmt. Er hat auch gesagt: Mom, fällst du in den Graben, dann fressen dich die Raben. Woher wissen Sie das? Du blöde Fotze, du Dummi, du. Oh, Herrje, großer Gott. Oh, Gebe dir. Fühlst es? Oh, scheiße, Mann, das Spiel, so. Okay. Schurz, meine, Esel, Mist, Eier, Kack, Mom, dich, Pisse, Esel, meine, Fick, Eier, Eier, Kack, Pisse, Mom, Mist, Schurz, meine, Fick, Eier, Esel, Mist. No. Fick. Meine, Eier. Finde ich gut. Fick. Meine, Eier. Fick. Meine, Eier. Fick. Meine, Eier. Fick. Meine, Kack. Eier. Fick. Meine, Esel. Pisse. Kack. Eier. Dich. Mist. Schurz. Meine. Esel. Pisse. Okay. Fick. Meine. Eier. Ah, fick meine Eier, Mann. So. Dann. Fick. Dich, Mann. So. Vielleicht sollten wir ins Raisins gehen. Die Kellnerin könnten was wissen. Das reicht nicht, Moskito. Wir müssen schnell handeln, bevor es die Freedom Pals tun. $100 Belohnung. Die könnte unser Superhelden-Franchise gut gebrauchen. Die Katze sieht ziemlich alt aus. Vielleicht liegt sie ja tot im Straßengraben. Humankind, muss ich dich daran erinnern, dass die Freedom Pals schon 100 Follower auf Instagram Ja, aber haben? recht hat Wir der haben Mann. 6. Und Scheiß auf 12 Jahre, Scrabbles. Der hat rote Haare. Wir brauchen einfach mehr Follower. Aber wo sollen wir suchen? Die Katze könnte überall sein. Wir müssen uns aufteilen. Moskito, schwör los und such die Stadtparks ab. Alles klar, Moskito schwirrt. Humankind, sieh dich in den Bäumen um. Und du checkst die Gullis, Super Craig. Super Craig. Super Craig. Zur Bürgermeisterin und sagst ihr, wir sind dran an dem Fall. Keine Sorge, Kuhn. Verlass dich drauf. Blitzfreak wird da sein wie der Blitz. Entschuldigung. Kreis Ding, Bro, Kreis Ding. Oh, fuck, Alter. Ah, wir kommen jetzt schon fast rein, Mann. Und das Spiel wird noch besser. So, Top Bad Guys. Wer haben wir denn da alles? Ich habe einen Furzknopf. Oh, das hat ein bisschen... Ey, das hat sehr flüssig getönt, das lassen wir jetzt sein. Der Franchise-Plan. Schauen wir uns den mal an. So, Phase 1. Der Coon-Movie. Aha, nein, der Coon ist ein Movie. Dann Super Craig. Man of Craig. The Human Kite Movie. Coon and Super Craig. Okay, okay, alles klar. Und... Mysterio Netflix-Serie ist gestrichen worden, weil er sich halt getrennt hat von Coon and Friends. Dann Coon vs. Super Craig. Fast Pass Fox Series, okay. Coon and Friends Number One und Toolshed, the Animated Series, ist auch gelöscht worden. The Humankind Movie. Mysterion Season 2. Professor Chaos Squad, okay, Squad, alles klar. Coon and Friends 2, Armageddon. Dann Rise of Captain Diabetes. The Rise of Captain Diabetes von. Fuck. Fast Pass vs. Mosquito. Young Coon meets Young Professor Chaos. Begin prequels, Mosquito, Tomorrow is Yesterday, Lil Super Craig, Cartoon Network, okay. Fast Pass, Forward to the Past, Super Craig and Wonder Tweek, Japanese Market, okay. Toolshed saves Coon, Intro to Tupperware, Cameo only, okay. Gamma, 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 Cameo. Coon and Friends United 3. With Mysterion. Oho, with Mysterion. Der ist nicht durchgestrichen. Okay. Super Craig 3, The Earth Explodes, Fast Pass 2. The Earth is okay again. Coon and Friends Civil War. Tupperware the Movie. Fast Pass vs. Mysterion. Coon y Amigos, Latin America only. Professor Chaos, live at Coachella, okay. Coonland at Knott's Berry Farm, Asia. Final Coon and Friends Movie Intro, a Chick. Okay. Gut, den haben wir uns auch angeschaut, sehr schön. Da können wir nichts machen. Und dann. Hey, hey, hey! Was? Fass das nicht an. Dieses Gerät kann die ganze Milchstraße in die Luft jagen. Alter, fuck! Mom! Der Neue will mit dem Würfel der totalen Vernichtung spielen. Sei lieb zu allen deinen Freunden, Eric, und teile fein mit ihnen. Teilen? Das wäre das Ende der Galaxie. Blöde Bitch. Ich hab dir schon gesagt, du kannst nicht mitspielen. Du bist kein Superheld. Du hast kein Kostüm und keine Superkräfte. Okay, du kannst zuschauen, wie wir Superhelden spielen, solange du nicht störst. Mach dich nützlich und hol mir das Defernacy-Gerät da drüben. Nö. Einmal und wir sind alle tot. Ey, du Laber sollst nicht. spielen. Laber nicht, Mann. Du bist tot. Ah ja. Da war ja was. I remembered. Ja. Ja. Vielleicht sollten wir So. Raisins gehen. Die Kellnerin könnten was wissen. Das reicht nicht, Moskito. Wir müssen schnell handeln, bevor es die Freedom Pals tun. $100. Entschuldigung. Schon gut. So, eigentlich sollte man den dort ein bisschen anders platzieren, aber da unten hat es halt viele Sachen, die man sehen auch. Und also das Ding langen wir nicht nochmal an. Bitch! Hey, Bitch! Hey! Okay, dann halt. Hey. Fass das nicht an. Dieses Gerät kann die ganze... Halt die Fresse. Okay, du kannst zuschauen, wie wir Superhelden spielen, solange du nicht störst. Mach dich nützlich und hol mir das Defernacy-Gerät da drüben. Wie er mich anschaut. Du findest echt das Defernacy-Gerät nicht? Superhelden benutzen den Untersuchungsmodus. Diese Kostüme sind genau an den Körper des Kuhn angepasst. Dafür bist du viel zu schmächtig. Ja, du meinst, du bist einfach fett. Hast du noch nie das Kuhnrad gesehen? Ich habe noch nie jemand so lange nach dem Stefanesi-Gerät suchen sehen. Wieso sollten wir das Stefanesi-Gerät in der Zelle für Superbösewichte lagern? Ja, weiß doch nicht. Macht vielleicht Sinn. So. Oh. Hey, jetzt kann ich das doch anschauen. Verbrecher der Stadt könnte einer von ihnen hinter der Verbrechenswelle stecken? Fucking God. Dann halt. Öffnen Türe. Sonst noch etwas zum Anschauen? Nö. Ah, Tour. 5 Dollar. Okay, alles klar. Hallo. Das hat ja ewig gedauert. Ist Och nee. Piep, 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 piep. Du willst also ein Superheld werden, mit den Großen spielen. Ah, na mal sehen, vielleicht könnte ich nützlich werden. Setz dich an den Tisch, Saftsack. Was haben wir denn hier über Moskito? Oh Mann, ist das überhaupt Menschensprache? Okay, um Superheld zu spielen, du brauchst eine Superheldenpersönlichkeit. Dann kannst du deinen Charakterbogen auf Instagram ausfüllen. Hast du einen Kunstagram-Account? Was ist Du Kunstagram? bist noch nicht mal auf Instagram. Okay, ich kann ein Profil für dich erstellen. Einfach nicht Schon zu gut, fassen. lass es. Als erstes brauchst du eine Klasse in deinem Profil. Also welche Art Superheld du bist. Weil du neu hier bist, stehen Ja, erstmal ist nur gut, drei zur Auswahl. ja, fuck off! Blaster. Nein, Bro, ich will das Wir da sind hin. für Spider-Man. Fies. Brutalist. Speedster. Was für ein toller Moment für dich. Bist du aufgeregt? Nö. Blaster. Brutalist. Ich glaube, ich nehme mal den. Brutalist. Nur Mucki ist kein Hirn. Passt zu dir. Ja, der ist gut zum Anfangen. Hat einen, der die Leute hinterher schleudert. Einen, der einen Rundum-Angriff macht. Ja, der ist nicht so. Brutalist zu sein? Ein Held braucht auch einen Sinn für Dringlichkeit. Blaster mit Kräften mit großer Reichweite wie Cyclops. Dieser Junge. Das ist keine schlechte Idee, so. Deine Fürze werden sie wegblasten. Einer, wo weit hinterher kommt. Einer, wo so gerade Bar kannst treffen. Und einer, wo sie hinterher schlägt. Einfach was. Ja, halt die Fresse, Digga. Das ist... Moment in deinem Superheldenleben. Eben, dann lass mich entscheiden. Brutalist. Speedster, ein Speedster. Super Das ist schnell. scheiße, Alter. Ja, super schnell. Ach komm, egal, wir nehmen den Brutalist, Alter. Ja, Mann. Das ist mein Ding. Herausfinden, welches schlimme Erlebnis Nur dich Mucki ist kein antreibt. Gehirn, Weißt du, das alle passt zu mir. Superhelden haben eine ergreifende Geschichte. Durch Gut, ich die ihre bräuchte noch ein bisschen mehr Kräfte eine Muckis, aber gleich. Kein Gehen wir Gehirn, also das in habe deine ich schon mal. Kindheit zurück. Also, meine Du warst Anfangsgeschichte. hellwach im Bett, wie auch so viele andere Nächte, weil du wusstest, dass du anders als der Rest bist. Du bist zum Spiegel gegangen. Ich bin zum Spiegel gegangen. Das sehe ich anders. Du gingst zum Spiegel. Nein. Da drüben, der Spiegel. Was ist ein Spiegel? Ich verstehe nicht. Einfach, okay, geh einfach da drüben. Nein, nicht da, einfach. Oh mein Gott. Gehen wir am Cartman ein bisschen auf die Eier. Oh, jetzt sagt er gar nichts mehr. Voll Du hast scheiße. einsam in den Spiegel geschaut und da ist es passiert. Ein lautes Geräusch. Du warst dir sicher, dass deine Mutter um Hilfe ruft. Du bist nach draußen. Du bist nach draußen. Alter, geh durch die scheiß Tür. Fuck you, Cartman. Fuck you. Cartman, bruh. Cartman, bruh. Pferd verprügeln, Mann. Wie immer. Erst mal ein Pferd auf die Fresse hauen. Vor der Schlafzimmertür deiner Eltern standen zwei Einbrecher. Du musstest sie aufhalten, damit sie ihnen nichts antun. Und so hast du zum ersten Mal deine übermenschliche Kraft benutzt. Als Brutalist knacktest du mit den Knöcheln und machtest dich bereit. Deine Antwort war ein gezielter, brutaler Schlag. Du hast den Bösen verprügelt. Bam. Zurückgeschlagen drehte sich sein Kopf. Scheiße, bist du ein Superheld oder so? Schwach schlug er zurück. Ja. Als er schon in den Seilen hing, stürzten sich von hinten zwei weitere Schurken ins Getümmel. Also wandtest du dich deinen neuen Gegnern zu. Du stürztest auf sie zu. Hä? Ah, ich muss das von da machen. Abrissbirnentechnik stieß den einen Einbrecher in den anderen. Du hältst dich für stark, aber du hast keine Chance gegen meine super Drogenabhängigkeit. Der erste kam zurück und boxte Oho, dich. Sie hatten er hat das super Nase Drogenabhängigkeit. Haben dich genau da, wo wir dich wollen. Scheiße, Mann. Gegen super Drogenabhängigkeit kann ich nichts machen. Da bin ich machtlos. Machen, Superheld? Doch sie freuten sich zu früh. Dein Darm entfesselte eine mächtige Dröhnung. Bam. Okay. Scheiße, wie eklig! Ah, der ist immer noch nicht besiegt. Ja, was? Ah, ich ertrag's nicht mehr. Ha, einer der Schurken war so angeekelt, dass es ihn buchstäblich erledigte. Nach der Flucht seiner Gefährten kam der größte, hässlichste Eindringling näher. Er vergrub seine Fäuste in dir. Doch so reizte er nur dein tiefstes Inneres. Was absolut Brutales. Los, benutze! Ja, voll cool, Alter. Schön. Schön. Und so hast du sie besiegt. Alles schien in Ordnung, aber dann kamst du zur Tür deiner Eltern. Was für machst du ja eh gerade Mist? Was laberst du? Ich spiel Story, was ist da Mist? Denn hinter dieser Tür sahst du deinen Dad, deine Mom vögeln. Oh no. Wow, was für eine Vorgeschichte. Du Ja, Mann. bekämpfst Verbrechen, weil du den Anblick nicht vergessen kannst. Wie dein Vater, der Mann, dem du vertraut hast, deine Mom fickt. Und das ist das große Trauma deines Lebens. Okay, jetzt bist du bereit für deine erste Mission. Ich will, dass du in die Stadt gehst und so viele Kunstagram-Follower sammelst, wie du kannst. Nur so kann unser Franchise überleben. Alles klar. Installiert Kostüme. Installiert Kunstagram. Installiert Charakterbogen. Putzt sie dort die Lava weg, Mann. Oh, ein Selfie. Ach Davon so. habe ich mal gehört. Macht das nicht Spaß? Ach so. Okay. Oh, wunderbar. Wir sehen uns dann im Internet. So. Ja, Mann, wir sehen uns dann im Internet. Aha. Kunstagram ist ultra Hey, cool. Tauli. Schau doch mal rein. Hey, ich mach nur Selfies mit beliebten Leuten. Ha, Arschloch. Fragen wir mal ihn. Schicker Pyjama. Wenn du Bartos siehst, sag ihm, er hat wieder Hausarrest. Okay. Oh, hallo. Ich hoffe, du kannst dich besser aus Schwierigkeiten raushalten als mein Sohn Bartas. Da ist das WC, okay. Klau mir jeden Scheiß da wieder. Könnt da mal noch schiessen. Aha. So. Aha, da muss man ja einfach fest zusammendrücken, okay. Oh, Klonnutzer. Was hat's da noch drin? Alles klauen, Mann. Erstmal alles Scheiß klauen. Jo, Mann, so läuft das. Ah, da oben kann ich noch nichts machen. Für das müssen wir erst noch lernen, wie wir können Sachen umwerfen. So. Okay. Ja. Und, hä, wo ist denn am Butters sein Zimmer? Ah, wahrscheinlich ist das da am Butters sein, ah, okay. Ja, ich klau dir dein Zeug an, interessiert dich glaub nicht, oder so. Hausfrauenarbeit nimmt kein Ende. Au! Hey, au! Das war nicht... Ah, Klappe, du hast es verdient, Mann. So. Ah, jetzt gehen wir noch seinen Vater hauen. Was? Oh, ah! Was zum... So, und jetzt machen wir weiter mit der Geschichte. Ich mach doch kein Bild mit jemandem, der so wenige Follower hat. Oh, fies. Aha. Hey, kannst du mir mit dem Ding helfen? Es klemmt. Hey, du hast den aufgekriegt. Du hast Ja, Mann. es echt drauf, kleiner Superheld. Dankeschön, Dankeschön. Ein Selfie? Klar, leg los. Gut. So, nochmal ein Selfie, voll gut gelohnt und so. Okay, Und ich muss noch meine Runde schaffen. so. Okay, cool. Hallo. Okay, ich schätze, du bist beliebt genug für ein Selfie. Okay. Ich schätze, du bist beliebt genug für ein Selfie. Ja, machen wir gleich. So. Jetzt sind wir wohl Freunde. Das glaube ich weniger. Gut. Da bin ich daheim. Alles klar. Dann kann ich mich schnell go umziehen und dann kommen wir wieder raus. Und was läuft eigentlich bei dir gerade so, Digi? Ein Haufen möchte gerne Spinnen, die auf mich zuspringen. Okay. Ja, und so wie ich das aus der Beta kenne, kommt da eine richtig fette, grosse Spinne. Ah, okay. Wo kann ich denn jetzt mein Kostüm wechseln? Ich gemeint, das ist da. Hä? Ach so. Töten! Töte diese Huren, töte sie. Ja. Jo. Und da auch die. Sieht cooler aus so. Jungs, ich habe keine Munition mehr. Ich habe keine Munition, habe Munition. So. Was können wir da machen? Mhm. What the fuck? Okay. Easy. Dann gehen wir wieder raus. Und wo sehe ich, was aktuell gerade meine Mission ist? Hm. Keine Ahnung. Allahu Akbar Spinne, okay. Naja, du hast den Rand des bekannten Universums erreicht. Dahinter liegen die Grenzen von Raum und Zeit. Aha. Das sind genug gemeinsame Freude für ein Selfie. Nicht übel, Wunderarsch. Du sammelst schnell Follower. Weiter so. Ein paar von den Kunfreunden erreiche ich nicht. Schau doch mal nach, was los ist. Okay. Ah. Gut. Ja, geht zurück. Aha. So behindert. What the fuck? Bist du groß? Bist du groß? Und hässlich. Nicht nur, dass du groß bist, du bist auch hässlich. Boah, shit, die haben mir schon fast das ganze Leben weggenommen. Wer macht denn so etwas? Mensch, Das ist du. voll gemein. Ah, du hast also den Wolkenpalast erreicht. Das, was jetzt dort gerade gestanden ist wegen Casa Bonita, das machen wir erst später, weil das ist DLC, das ich mir runtergeladen habe. Für das brauche ich erst da mal ein bisschen bessere Kräfte und so. So. Dann gibst du mir diese. Und da ist nichts drin. Da kommt man gar nicht rein. Okay. Mhm. Mhm. Toll. Wer zur Hölle bist du? Ich? Ernsthaft? Ich schicke einen Notruf und du schickst einen neuen? Du bist so ein Arschloch, Kuhn. Tut mir leid, aber das hier ist für einen Anfänger eine Nummer zu groß. Es gab eine Anomalie im Universum. Ein anderes Ich. Humankind aus einem Paralleluniversum ist hier aufgetaucht und macht alles kaputt. Er ist oben in meinem Zimmer. Nichts kann ihn aufhalten. Easy, ich komme gerade wieder. Keine Munition. Auch keine Munition. Ja, was? Ich habe das Spiel kaputt gemacht. Oh, fuck. Ach, danke. Okay, machen wir weiter. So. Der andere Humankind ist direkt hinter dieser Tür. Ich kann natürlich nicht selbst gegen ihn kämpfen. Scheiß Paradoxon und so. Also musst du ihn ausschalten. Du musst ihm dermaßen in den Arsch treten, dass er sich verpisst in sein Universum an der Ostküste. Bereit? Schnapp ihn dir! Zoom! Oh, hey Kyle, ich bin wieder da! Wen hast du da mitgebracht? Spielt der auch mit? Also, alternatives Ich, Zeit, dich in dein Universum zurückzujagen. Was, Kyle? Wir sind doch ein Team, oder? Ich bin nicht aus dem anderen Universum, wir sind super allerbeste Kumpels. Wie du siehst, rennt er hier rum und ruiniert den Ruf des Human Kite. Er will mich vernichten und meine Kräfte schwächen. Nein, nein, ich bin nur 2 Wochen bei meinem Cousin und wollte Superhelden mit ihm spielen. Und Kyle fragt, okay, welcher Superheld willst du sein? Und ich sag, ich bin Human Kite. Da sagt er, das geht nicht, ich bin Human Kite. Ich sag, warum können wir nicht beide Human Kite sein? Also bin ich zu Tante Sheila gegangen und hab gesagt, dass wir beide Human Kite sein wollen. Und sie meint zu ihm, tu, was er will, er ist unter Gas. Erinnerst du? Jetzt pass mal auf, alternatives Ich. Es ist Zeit, dass du lernst, dass Superheldenspielen echt wehtut. Los geht's, du musst jetzt mein anderes Ich vernichten. Oh Gott, wir müssen kämpfen? Genau, du willst spielen, dann aber nach meinen Regeln. Also gut, ich tue alles, um wie mein Cousin zu sein. Mach dich bereit, Schwächling. Ich hab nicht viel trainiert. Wir spielen ohne Kontakt, oder? Vollkontakt, kein Training. Oh, das geht nicht. Ich hab meine Knieschoner nicht dabei. Jetzt! Schnapp ihn dir! Cousin Kyle, zusammen können wir ihn stoppen. Lieben gerne, aber die Regeln für Paralleluniversen verbieten es. Meine Schulter tut noch weh. Ich hab mich beim Luftballonfangen verletzt. Oh je, so viele Entscheidungen in diesem Spiel. Wie wär's mit nicht mitspielen? Ist auch eine Möglichkeit. Sei doch nicht albern. Leute, Pause, mir ist ganz schwindelig. Oh, bitte nicht. Ich kratze im Hals, hat wie ein Hustenlutschbonbon. Okay, mein Innenohr hat sich beruhigt. Der letzte Treffer zählt nicht, oder? Ich mach den Schaden wieder rückgängig, ja? Phew, typischer Paralleluniversums-Bullshit. Ich schwör. Ich hab ne Magenverstimmung, ein Teechen wär gut. Auszeit, ich brauch mein Asthma-Spray. Cousin Kyle hat meine Auszeit ignoriert. Mein Ja, Asthma han geht ich. immer los, wenn ich mich anstrenge. Pisser. Es ist viel fairer, wenn ich ein Schild hätte. Irgendetwas, wie diese Tora-Rolle. Die hat auch einen großen ideellen Wert. Alter, Human Kite ist ein Alien. Das hat nichts mit dem Judentum zu tun. Und keine neuen Superkräfte mitten im Kampf. Die ist nicht neu, die ist in meinem alternativen Universum konform. Hab gemeint, bist nicht aus dem alternativen Universum, Bitch. Ich finde, ich sollte den nächsten Zug machen dürfen, weil der neue Freund bei meiner Auszeit nicht gewartet hat. Also bin ich jetzt dran. Willst du mich verarschen? Du schummelst. Ach, ich schwör, Alter. Hoppla, ich dachte, ich verfehl dich. Nicht so feste, ich krieg gleich blaue Flecken. Jetzt kommt meine super ultimative Kraft. Bereit? Bereit? Oh Gott. Okay, der Zaundrachen aus einem anderen Universum. Ja, Mann, gewonnen. Schön. Oh Gott! Ich glaube, ich habe einen Leistenbruch. Hast du genug alternatives Ich? Dieses Superheldenzeug tut echt weh. Ich gehe in mein Universum zurück. Was? Du haust ab? Wie schade. Ja, ich muss in mein Universum zurück. Mein Ohr ist von den 14 ganz wund. Ich muss unbedingt Salbe drauf schmieren. Wie kann ich dir nur danken? Melde dich einfach, wenn du mal Hilfe Ja, Mann, sein Ohr ist von den 40 ganz wund, Alter. Hab ich ihm so böse in die Ohren gefurzt, man fängt jetzt direkt an blüten, Alter. Okay, ja, zwei Helden, die abhängen. Ja. Hey, ich bin Bäh. Pauli. Wenn du ein Haus betrittst, kannst du ruhig alle Schubladen, Schränke und Türen öffnen. Ui, da. Das hat einen Goldgriff. Ich weiß. Der Jared hat Drogenfläschchen da in seinem Nachttisch, okay. Delfinoplastik. Ja, stimmt, der hat sich ja zu einem Delfin umoperieren lassen mal. Oder zu so etwas abgefucktem, was hat ausgesehen wie ein Delfin, irgendwie so. Scheiß Ziggipäckli schon leer, Mann. So, okay. Dann gehen wir noch kacken. Das muss sie. So. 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 Und schütteln, schütteln. So, schön, die Wurst ist runtergefallen. Ah ne, da bin ich ja schon drin gewesen, ich meine. What the fuck? Oh, Maus. Das hab ich wollen. Ah, da haben wir die Prinzessin von Kanada. Da können wir auch auftun. Selfie machen? Ja, Selfie machen. Ja. Hm. Die haben ein Bild gemacht. Ja, haben wir. Und du hast genug PC geschaut, so. Okay. Ah, hätte ich zuerst müssen da in die Kite-Basis gehen, oder was? Warte mal, wie ist das jetzt gegangen? So. Okay, nein, ist nur noch das da. So. Hey, Dude. Hey, du! Weißt du was darüber? Irgendwer zerkratzt nachts das Auto meiner Frau. So ein Pisser. Jede verdammte Nacht. Ich dachte, es wäre eins von euch Kids, aber hier. Komm mal her, schau dir das an. Wer auch immer das Auto zerkratzt, hinterlässt Nachrichten. Klingt irgendwie nach einem eifersüchtigen Liebhaber. So einfach vergisst du mich nicht. Ich dachte, wir hätten was Besonderes. Ich werde allen von dir erzählen, du Schlampe. Ich will den Scheiß nicht ständig rauspolieren. Wenn du heute Nacht den Kerl erwischst, der das Auto meiner Frau zerkratzt, folge ich dir auf Coonstagram. Glaub mir, du willst mich als Follower. Ich bin hier ein hohes Tier. Alles klar. Nee. Mal alle Leute hauen, die wir treffen, Mann. Was stimmt nicht mit dir? Weiß ich nicht, willst du ein Foto machen? Nö, will sie nicht, okay. Hallo. Das sind Sechstklässler. Na und? Das sind die übelsten, bösartigsten Wesen, die es gibt. Ja, Mann, Sechstklässler, die sind schon richtig hart, Alter. Alter, hör auf, ständig von den Möpsen meiner Mom zu reden. Zwing mich doch, Pickelfresse! Wollen wir ins Kino gehen? Vielleicht sind in Wonder Woman ein paar Titten. Kino ist lahm. Lasst uns ein paar Körbe werfen. Basketball ist doof, Mann. Hey, hey, ich hab's. Gehen wir Eichhörnchen quälen. Alter, wir haben schon gestern Eichhörnchen gequält. Wollt ihr vielleicht noch mehr von meinen coolen Tanzmoves sehen? Wer sagt denn, dass du coole Tanzmoves drauf hast? Das hat deine Mom gesagt, bevor ich ihre Titten anfassen durfte. Schaut euch das mal an, ihr Luschen. Jetzt schau dir das an, Mann. Den hier hab ich von Ascher, ihr Schlampen. Okay. Ihr Tampons könnt nicht mal auf den Beat tanzen. Sechstklässler sind viel zu stark für dich. Geh einfach weiter. Schau sie nicht mal an. Okay. Kleine Viertklässler. Du solltest besser verschwinden, du Penner. Ah, okay. Das sind noch die DLCs, dann kann ich von da aus dort hingehen. Alles Erst klar. trete ich dir in den Arsch und dann deinem dämlichen Frosch. Frösche haben kein Popo, nur eine Kloake. Okay. Machen wir. Fighten wir noch schnell, oder? Oh, Humankind. Rettung! Gerechtigkeit von oben! Können wir das nicht bereden? Er schießt, dann kann der da angreifen und dann greift der Humankind an. Alles klar. Der Brutalo kriegt brutal ab. Euch zeige ich, was brutal ist! Wer ist das nächste Ziel meiner grenzenlosen Wut? Du Grüßige, du. Uah, voll ekelhaft. Sechstklässler sind ekelhaft und unhygienisch. Du willst nicht wissen, was sie mit ihren Handtüchern machen. Au! Keine Sorge, die So. Augenbrauen wachsen nach. Gut, das ist gegangen. Dann können wir mir jetzt mit dem nochmal eine Faust geben. Dann machen wir den gleichen Angriff wie vorher gerade nochmal mit dem Humankind. Ich bin jetzt dran. Tettenzwirbler! Aua. Ja, schon. Fühlt den Zorn von Humankind! Piu, piu! Au! So. Wow, du bist so mutig. Das Blatt wendet sich. Bam. Als Maul, Viertklässler! Für Viertklässler seid ihr echt zähe Brocken. Stirb nicht. Ich sterb schon nicht, Mann. Ich bin drin. Okay. So. Das könnte jetzt ziemlich brennen. Und nochmal eine Faust mit ihm. Bam. Wow, du hast ihn wirklich besiegt und mich gerettet. Ja, das habe ich wohl. Wieder mal einen Nerd gerettet. Stufe 2. Schön. Okay. Wow, gute Arbeit, Neuer. Das waren Sechstklässler. Weiter so. Kein Problem, sag ich doch. Ja, willst du Fotos machen? Willst ein Selfie mit mir? Ja, ey, du siehst witzig aus. Hey, funny guy. Krass, wie du den Sechstklässler fertig gemacht hast. Vielleicht werde ich auch mal so stark. Nö. Was dürfte das sein, oder? Nein, eins weiter gerne. Du näherst dich Super Craigs Festung der Einsamkeit. Er meldet sich nicht. Hoffentlich geht's ihm gut. Klopfen wir. Sei gegrüßt, Bürger. Ich bin es, Super Craig. Super Craig! Es tut mir leid, aber ich kann im Moment niemandem beim Problem behilflich sein. Super Craig kann sein Meerschweinchen nicht finden. Oh nein, dann hilft dir aber Super Jay beim Suchen. Das Meerschweinchen. Er gehört mir und meinem Ex-Freund. Ganz richtig, Super Craig ist schwul. Ich wette, Stripe ist wieder unten im Keller. Das hat Super Jay Halt mir im gewusst. Keller an. Da habe ich ihn zuletzt gesehen. Ich warte bei der Treppe, damit er nicht entkommen kann. Du erledigst den Rest. Sei vorsichtig. Das könnte Okay, die schwierigste Mission sein, so. die du bisher hattest. So. Hey, da ist er, in der Lüftung, ganz oben. Oh, cool, die könnten hilfreich sein. Gern geschehen. Okay. Oh, passt. Mach's nochmal. Schmeiß noch ein. Oh, das war's. Folge dem Meerschweinchen. Chill mal. Wow, du hast die Kiste zerlegt wie nichts. Wahnsinn. Mach dein Ding mit der Kiste. So. Kablamo. Wow, scheiße. Dass du das gerade echt gemacht hast. Du bist gut. Schaff das Ding aus dem Weg. Wow, das sah ganz schön knifflig aus. Schalte. Mir ganz Punkt paralysiert. Sali? Sali. Ja, brillante Rettungsstripe. Auch dank Wunderarsch und seinem mega krassen Arsch. Ja, sicher, Bro. Du hast es geschafft. Wenn du Hilfe brauchst, kannst du auf Ja, sowieso, Alter. Ist hammergeiles Game, Mann. Ja. Ja, wer würde nicht gerne ein Selfie mit dem Craig aus Stahl machen? Okay. Ein Selfie mit dem Craig aus Stahl, das verdient so einen Gesichtsausdruck. So. Craig ohne Stripe ist wie Supergirl ohne Fahrrad. Oh gut, wir sind fertig. Gut, dann gehen wir. Hallo. Das ist echt eine knifflige Arbeit. Hey! Bitte! Wir fisten dann ein bisschen. Oh, Fiste. Schon mal was von. Hey! Bitte! Ja, meine lieben Zuschauer, ich würde sagen, wir fisten jeden einzelnen Bewohner von South Park, oder? Das nehmen wir uns jetzt so zum Ziel. Komm ins Kuhn-Versteck. Kuhn, Ende. Kann ich jetzt da das Ding drauf werfen? Bringt das etwas? Ne. Bringt auch nichts. Okay. Dann müssen wir wahrscheinlich irgendwie das Ding dort oben da runterbringen. Ich bin Pauli, dein Spielkumpel. Hey, Pauli. Siehst du den roten Riss? Für den brauchst du eine richtig fette Explosion. Mhm. Ach so, alles klar. Ja, eben, dann brauchen wir das Ding dort oben irgendwie, aber... I don't know wie. Hä, wer bist denn du? Hm, wer bist du denn? Interessanter Aufzug. Bist du so ein Ich darf alles Kind? Ja, voll. Genau so eins bin ich, so ein Ich darf alles Kind. Darum klaue ich euch auch. Ja. Ah? Ladest du mich ein, wenn du dann so weit bist? Ach so, der redet nicht mit mir, alles klar. Dann müssen wir auch nicht mit ihm reden. Ja, nicht wirklich, nein. So. Wow, Lava. Stopp! Siehst du die ganzen roten Legos? Das ist Lava. Die ist absolut tödlich. Ja, ich weiß. Rote Lego-Steine gleich tödliche Lava. Bin ich vorher schon drin verrückt, habe ich herausgefunden. Das Kuhn, es war Chaos. Ganz recht, Kuhn. Ich habe in der ganzen Stadt strategisch Lava platziert. Ja, fick dich einfach, Professor Chaos, Mann. Fick dich in den Arsch. So, ich zieh jetzt meine coole Brille da wieder an. Bam. Um Chaos kümmern wir uns später. Wir haben andere Prioritäten. Kuhn, Ende. Gut. Jetzt schau dir das an, Mann. Halt die Fresse. Denn ihr habt von Gefistet. Okay. Ihr Tampons könnt nicht mal auf den Beat tanzen. Ihr Tampons könnt nicht mal auf dem Beat tanzen. Okay. Herr die Beleidigung, Mann. Ihr Tampons, Alter. Ja, halt die Fresse, du Tampon. Ja, bist du jetzt schon in dem Anzug drin, oder was? Ja, ist alles gerade eben, ist noch Beta. Sind wir zu weit gelaufen? Und dann drückst du erst Expedition beginnen und dann drückst du R1 über und dann kannst du dann Leute einladen, sobald du im Anzug drin bist. Ach so geht das. Ja, Ach so, der da, ne? Noch eins über, oder? Ja, das da. So. Mein anderer hat probiert aufzustehen und hat dann gemerkt, oh nein, ich bin zu schwach und geht wieder runter. Hat gemacht, Klatsch. Ah ne, wir müssen ja runter. Ich Idiot. Liegt sie teils auf meinem Bein, teils auf der Matratze und der Kopf ist am Fick meine Eier. Fick meine Ah, fick, jetzt come on, dann machen wir es halt nochmal. Eier. Fick dich, Mom. Ah, jetzt habe ich den falschen gedrückt, ich Idiot. Fick dich, Oh, du Idiot. Ich Idiot. Mom. So. Ah, da bist du ja, Wunderarsch. Super, Ja, Mann. Schwerer, als du dachtest. Wunderarsch ist da. Okay, du stellst dich zwar beschissen an, aber ich hab Mitleid mit dir. Weil dein Dad deine Mom gefickt hat, als du klein warst. Komm mit. Ich erzähl dir was über Artefakte. Die meisten Helden verstärken ihre Fähigkeiten durch spezielle Ausrüstung. Oh, es ist so lieb von ihm, dass er Mitleid mit mir hat, weil mein Vater meine Mutter gefickt hat, als ich klein war. Das ist voll lieb. Jedes Artefakte. Artefakt kann nur an eine bestimmte Körperstelle gesteckt werden. Nimm das hier, um deine Stärke zu erhöhen. Ja, was das Lieblingsartefakt von deiner Mom ist und wo sie sich das hinsteckt, das wissen wir. Das haben wir ja vorher in ihrem Nachttisch gefunden. Crackhengst, Arschstöpsel, Alter. Notte, Mann. Es verbindet sich mit deiner DNA und ist kurz unangenehm. Oh, das ist schon angenehm gewesen. Du kannst auch selber welche basteln. Denk dran. Macht bedeutet geile Mädels und Kohle. Da bin ich da. Ah, cool. Jetzt kann ich, Jetzt schaffen. Mach sie fertig. kann ich meine Klasse wechseln. Oh, wolltest du eine So andere geil. Geschichte ausprobieren? Ja. Okay, gehen wir es nochmal durch. Ja, ich sehe dich nicht wirklich in dieser Rolle. Welche Fähigkeiten willst du dann? Ah Mann, ich will aber der dort hin. Speedster. Ja, okay. Vierecke starten. Werd zum Superheld. Zack, zack. So nicht, Alter. Ja, muss ich nochmal bereit drücken. Jetzt kannst du starten. Die Artefakte sind ein wichtiger Teil deiner Power, Kumpel. Am besten nimmst du die Artefakte Hey, Tauli. und die Kräfte ab, die du im Kampf verwendest. Viereck Bis zum nächsten Tipp. Okay, ciao. Oder gehst runter, Expedition beginnen. Oh, hey, dies ist deine erste Schnellreisestation. Such weitere, die werden dir das Leben erleichtern. Und bam. So. So, sorry, muss mir da kurz die Mischung bereit machen, nachher können wir weitermachen. Oh, muss er mischen. Muss ich machen Mischung für Bong, Bruder. Dass meine Zuschauer ja wieder etwas Geiles zum Zuschauen haben, Mann. Ah ja, voll, wenn du South Park willst sehen, ich bin am Streamen, also... Sonst habe ich auch noch ein paar alte Videos drin, so kannst du mal durchklicken, wenn du Bock hast. Ja, eh, Alter. Oder weißt du, am besten lass dich eigentlich gar nicht spoilern. Hol's dir einfach und zieh es durch, Mann. Also, vom Kampfsystem meinst du so zum Beispiel? Also, es ist so vom Kämpfen her, dass du wie verschiedene Runden hast eigentlich. So, erste Runde bist mal du dran zum Beispiel, dann greifst du den Gegner an, und zwar indem du zu ihm führen laufst. Also es hat so wie Felder am Boden, wo du zu ihm kannst überlaufen. Und dann kannst du, also du hast drei verschiedene Angriffe zur Auswahl und so einen Masterangriff, den du erst noch musst aufladen. Und dann kannst du da auswählen, es wird dir immer angezeigt, was für Schaden macht, und dann kannst du ihn da geben, und wenn du das gemacht hast, dann kassiert er kurz den Schaden und dann ist der nächste dran. So. Es tönt jetzt ein bisschen beschissen, finde ich, wenn man es so anschaut. Aber es ist wirklich cool gemacht. Ja, eh, schau schon mal rein irgendwo, mal zuerst mal ein paar Videos YouTube rein, Alter. Es ist wirklich wert, Mann. Vor allem jetzt habe ich eben gesehen, hat es ein Update gegeben. Darum bin ich jetzt wieder von neuem am Spielen, wo das komplette Game ist auf Deutsch. Also kannst du einstellen auch, dass es auf Englisch ist oder Französisch, Spanisch oder was auch immer. Ja, eben, darum fühle ich es jetzt auch voll, Alter. Es ist einfach geil, Mann. Ich schaue halt eben auch South Park immer auf Deutsch. Das ist jetzt einfach geiler zum so gamen, Mann. Ah, halt, ja, und wenn du dich nicht daran gewöhnt bist, ist halt ein bisschen, naja, wenn dann plötzlich alle wieder die andere Stimme haben und so. Alle haben den gleichen Anzug, nur ich bin anders. Weil du ein Homo bist, ganz einfach. Magier. Homo. Motherfucking wizards never die. We don't die, we don't die, we don't die, we don't die. We stay high because fucking wizards never die. Werft irgendwas, ihr Ärsche! Lass uns einen Böller an den Stein binden. Ich geb euch Böller, Mann. Wirf doch stattdessen einen Böller! Hey, die sind hey, Allahu Akbar. Jetzt gibt's mal richtig auf die Fresse! Das glaube ich nicht. Wollen wir uns wirklich mit den Sechsklässlern anlegen? Ja, sicher. Keine Gnade, Leute. Ja, Mann, keine Gnade. Mehr Spaß für mich. Jo, Dudes, ihr brennt irgendwie ein bisschen. Oh! Kampfschwierigkeitsgrad, aha. Mhm. Ja, ich würde sagen, wir spielen jetzt auf heroisch, dass wir ihn nicht allzu schwer müssen da reinprügeln. So. Ich glaube, wir können es ja nachher immer noch umstellen. Ja, voll, voll. Okay. Weck mich dann mal auf, wenn ich dran bin. Ja, siehst du, wo wir sind. Bam! Das gibt garantiert eine Ins Fressbrett, Mann. Wen soll ich quälen? Ich wähle dich. Du Double. No, nicht bewerfen. Ah, nicht bewerfen mit Popel, das ist ekelhaft, Mann. Was bist denn du für ein Grüsseliger, Alter? Fliegst du her, das ist mein Name. Ey, Alter. Ich geb dir, lass dich da von einem Freund massieren, Mann. Ich Platz machen fällt unter Antiaggressionstherapie. Gebe dir in den Arsch, Mann. Hurensohn, Alter. Hurensohn, ey. Jetzt müssen wir eh wieder zurück in die Höhle, wo wir vorher gewesen sind. Ist schon spät. Piu, piu. Kleiner Rückschlag. Bam. Dort, wo wir vorher gewesen sind. Ja, weißt du, wenn du Aha. aufeinander schaust, dann siehst du ja unsere Namen. Ja, du fliegst zum Arsch der Welt. Okay. Hey, fick dich, ich bin Super Craig. Stümper Craig? Ich sagte, Bist fick du dich. stark, ja? Ah, so wütend! Schlepp uns nicht weg, Neuer. Okay, dann halt so. Pups dir ins Gesicht, Mann. Habe gekotzt. Den habe ich extra für dich von ganz unten hochgeholt. Ja, hat mir aber nichts gemacht, Opfer. Das habe ich kommen sehen. Du brauchst Hilfe. Jetzt ist er tot. Viertklässler versohlen. Ih, hast du gerade Kotze rausgeschissen, Gefällt dir Alter? das, Viertklässler? In der Mittelschule gibt's davon noch mehr. Schwusch! Ja, komm zu dir. Komm zu dir. Oder, warte, wir machen das von da aus. So nämlich. Dann kann ich mit ihm eins führen gehen Überzeugen zu können. und ihm auf die Fresse hauen. Okay, los geht's. Und respawnen. So. Dieser Move ist gegen relativ schwache Gegner wie die. Ah, ich fühle mich so schwer. Siehst nicht so fit aus, Neuer. Aber ich kann ihn direkt killen. Gut, dann scheiß auf Heiler oder so, Mann. Tipptopp, Alter. Schön! Haben wir gegeben! Bam, in die Fresse. Give it to me! Three times! No. Ja! Okay, das war ziemlich cool. Hallo. Geile Teamarbeit. Wir sehen uns. Okay, geile Aktion. Warte nur, bis sich rumspricht, dass wir 4 Sechsklässler verprügelt haben. Das fördert das Franchise. Obwohl dich jetzt natürlich alle Sechsklässler im Visier haben. Das war ein Fehler, ziemlich dumm. Okay, Oh. jetzt besorg uns noch mehr Follower. Ja, voll, das, naja, egal. Die hässliche, dreckige Mistviecher. So. Du hast bei Kryptonit nichts angegeben. Bist du unbesiegbar? Das geht nicht. Laut den Regeln brauchst du eine Schwäche. Such Moskito, der hilft dir. Ich kann auch so viel Ich übertrag Games, den ohne Rest auf mal deine fertig Karte. gespielt habe. Es ist Zeit für ein paar Heldenmissionen, um deinen Charakterbogen auszufüllen. Das ist momentan Standard, weil es immer zur gleichen Zeit kommen die meisten Games, die richtig geilen Games zusammen raus. So. Hallo. Glückwunsch, das Schnellreisesystem ist voll Einige ist Spiele, bereit. die ich sollte schon Mit weiteren fertig Stationen kannst du spielen, dein aber- Netzwerk erweitern. Bei Schwierigkeiten kommt Blitzfreak vorbei. Bis dann. Okay. Jetzt kommen dann eben den Monat kommen da wieder drei Oh, Blitzfreak. Games raus, die ich kaufen will. Das ist das Spiel. Dann, wie heißt das? Jump Force. Da mit Son Goku, Naruto, der Typ von One Piece und was weiß ich. Und das neue Far Cry auch noch. Ah, wir haben's geil gefunden, gell, Bro? Ja, Mann, richtig geil gsi, Alter. Ja, wir haben's gestreamt, haben wir Kampagne haben wir durchgespielt. Voll. Warnung, Sie haben 5 Sekunden. Autsch, Arschloch! Gefistet. Oh, Memberries. Ich erinnere, am coolsten fand ich Clarence. Das ist das Erinnerst du? Moskito muss da drin sein. Lass dich nur nicht von den scharfen Wings und Bräuten ablenken. Nee, ich auch nicht. Hi und willkommen Ausser wo die VIP-Demo rausgekommen ist, weißt du, wo ich wollte spielen. Es ist unendlicher Ladebildschirm die ganze Zeit. Neu gestartet, nicht können rein, neu gestartet, nicht können rein, neu gestartet, nicht können rein. Immer am Laden gewesen. Hat mich so aufgeregt. Oh, Matrix Gaming habe ich verpasst, voll geil hat er geschrieben. Und danke, danke. Und Best Skyrim, ey, wenn du den Rotz nicht spielen würdest, hätte ich schon längst abgeschalten. Also, gibt nämlich schönere Kampfspiele. Es ist kein Kampfspiel. Ich glaube, die Bedienung steht voll auf mich. Die Filme waren zwar nicht schlecht, aber das Spiel dazu ist der letzte Müll, meine Meinung. Also erstens, das nennt man nicht Filme, das nennt man Serie. Es gibt nur einen South Park Film und der war gut, aber die Serie, die war noch besser, oder? Und wenn man nämlich die ganze Serie wirklich gesuchtet hat, dann ist das Spiel einfach nur genial. Und deshalb, Alter, ganz ehrlich, leck mich, Mann, ich zock weiter. Aber schön bist du immer noch am Zusehen, Digga. Aber hier, wir spielen, wie gesagt, einfach was mir gefällt, oder? So läuft unser Kanal, oder? Ja, so ist das bei Green Jay auf dem Kanal, oder? Eins von unseren Raisins Girls kommt gleich. Okay. Ist der nicht total süß? Er verdrückt jedenfalls eine Menge Wings. Ja, und dann bin ich durch die Luft Müssen wir halt Ideen bringen, was wir sollen gamen. Wow, ich wusste nicht, dass Moskitos so tough sind. Ja, weißt du, er will halt da Missionen machen und so, dass wir auf 1 Million raufkommen. Aber ich habe nie gesagt, ich bin hier erst noch am South Park zocken. Muss. Mission, meine Superheldenkollegen, ich habe das komplett vergessen. Weg von den Verführerinnen. Moskito weiß genau, was sie hier versucht. Oh, Verführerinnen. Die Raisins Girls sind Moskitos Kryptonit. Du musst mich hier rausholen. Best Skyrim will mich auch verführen. Er will mich verführen zum GTA zocken. Du musst Trinkgeld geben, Wichskopf. Kampflos werden die uns nicht gehen lassen. Dann mal los. Oh, der Führer. Ja, blubbig, blubbig. Hübsche Kostüme, ihr Idioten. So, fighter gegen die Bitches, Mann. Willkommen im Team. Dich müssen wir komplett umstylen. What the fuck, irgendetwas. Moskito wieder Verstand ein. So, also dann. Oh no! Mein Schatz in Ruhe. Two Ficker. Und ab die Post. Mhm. Ja, Armando. Ich habe einen Spezialangriff gesehen. Warte, ich komme zu dir, Schaust du zu, Bam! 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 Eine Portion Wings klingt tatsächlich gut. Ach so. Und jetzt sind alle tot. Und das ist halt ein Gegenstand, schön. Die hat 120, die 90. Wir gehen mal auf die da. So, hauen wir die auch mal auf 90 runter. Hau rein, Neuer! Ups. Noch so ein paar in der Art, dann sind wir durch. Schild her. Okay. Wer hat hier eine Tracht Prügel bestellt? Au. Alles okay, Super Craig? Klar, mir geht's super. Vom Super Craig geht's super. Ja, aber hast du nur eine? Muss ich nicht. Nächstes Mal ziele ich auf deine Augen. Ihr wollt was auf den Arsch? Die Bestellung Man ziehe kann ich gerne maximal vor. zwei ausrüsten, aber du hast ja mit R1 und L1 noch deine Spezialwaffen. Ach so. Dann. Get down. Glückwunsch, Superfreunde. Schön. Hey, Schnuckis, habt ihr schon Spaß? Zika-Infekt! Au! Sucht euch selber eine Traumfrau. Ah, stimmt, dann muss ich auf die Fresse hauen. Bereit, Feinde in Machtgeschwindigkeit fertig zu machen. Gut, dann gehen wir zurück zur Ruine. Ja. Mhm. Habt ihr süßen Spaß heute? Aber klar. Oh, unsichtbar. Scheißegal. Mein Saugrüssel steht nach offen. Schön. Down. Freien Modus. Habe ich ihr gerade doppelt gegeben, Mann. Hey, ihr Süßen, ich hoffe, ihr habt Spaß. Oder auch nicht, ist mir eigentlich egal. Ja! Eine Konterbrutalisierung. Mhm. Er ist es, Super Craig! Gehen wir nachher im freien Modus, dann können wir ein bisschen alles erkunden, wenn wir nicht irgendwie so der Mission folgen. Dann kann ich dir auch sagen, vielleicht kannst du einen anderen auch schon freischalten, einen anderen Javelin. Mega-Faustschlag! Deine Schläge sorgen für kleine Blutlachen unter ihrer Haut, Super Craig. Perfekt zum Trinken. Fuck. Jetzt hat sie Super Craig verwitscht. Oh. Ah, ich komme nicht da durch. Ah. Mach mir die platt. Schön. Beeilen wir uns. Hä? Warum? Ich weiß, wie es funktioniert. Ja, ich Du hast schwöre, ich Fliegen ganz zwischen den Zähnen. Lass nächstes Mal lieber den Mund zu. War, habe ich herausgefunden, wie die Mission funktioniert hat. Ja, Bro. Ha? Aus dem Nichts einfach, weißt du, das Symbol an der Wand. Aus dem Nichts gefunden. Ich wollte eine Limo. Ah, ja, voll. Ja, ich habe halt gedacht, oh, dort leuchtet so schön. Bruder, schau dort. Ah, ja, voll, das ist es. Okay, gehen wir suchen. Die restlichen hätte ich jetzt nicht gefunden, die hat nur er gefunden. Der andere ist Violet. Der, wo du bist, ist glaub Violett oder blau. Der bei mir da ist noch gelb. Oh, oh. Los, das ist unsere Chance! Das musst du ein bisschen umeinander schalten. Das andere, Diese Mädchen sind mein das andere habe ich Kryptonit. Du hast mich gemacht. gerade noch gerettet. Ich stehe tief Ah, in der deiner andere Schuld, hat- Arsch. Held. Was ist dein Kryptonit? Mach keinen Scheiß da rein! Alter, jeder Superheld braucht etwas, wogegen er machtlos ist. Ja, jetzt ist es gegangen. Gut. Irgendwelche Oder Phobien, Wichsen emotionale man dort hinten. Traumata. Komm, es muss doch was geben. Ja, ich habe schön auf Rot umgestellt, so wie Simon der andere stellt um. Und Pisser. Zeig mir mal Keine dein Ahnung, Charakterprofil. Lass dir Zeit. Das ist eine wichtige Entscheidung, mit der man sein Leben lang lebt. Bis du's änderst. Keine Chance, hast gegen mich. Ja, du, ja, ich auch. Und ich kann länger fliegen als du, ich bin ja Magier. Wir nehmen Krebsmenschen. Das sind unsere Schwäche, Alter. Krebsmenschen, Krebsmenschen, Krebsmenschen. Super, erledigt. Dein Kryptonit ist offiziell notiert. Moskito macht eine Fliege. Ja, Ruf also mich, da wenn du mich kannst du jetzt brauchst, cool, den Freund. freien Modus starten. Ja. Ja, das können wir nachher schnell, das kannst du dann eben dort drinnen auch machen. CNT PS3. Jeder zweite zockt das, aber warum? Weil wohl jeder zweite gerne South Park sieht und deshalb das Game fühlt. Level 14, So, dann machen wir da gerade weiter. Nehmen wir noch das Mikrofon da aus dem Gesicht raus, Mann. Okay, ja, ist gut. Ah, das ist der, den habe ich schon. Wo müssen wir jetzt hin? Entweder in die Schule, ja, am besten in die Schule. Die Schule, ja. Das heisst... Dort kann man nicht durch, warum? Ach so. Ja, es ist schon älter, das Spiel, aber das Gute ist, jetzt sind erstens ein paar DLCs rausgekommen und zweitens... Ja, Tauli, heb Fresse. Und zweitens macht's halt einfach immer noch Spaß. Ah, ich bin immer noch bei dir drin, Armando. Ja. Dann jetzt von da aus zu der Schule. Ja, der Führer laufen die Straße runter und dann hinterher zu der Schule. Okay. Alles klar. Wenn du jetzt wieder zurück in den Anzug gehst, kannst du auf wählen und dann kannst du eine Mission auswählen, den Dungeon. Tauli? Hey, Spielkamerad! Mit den Hey, Tauli. Kannst du Feuer machen oder ein Ich Feuerwerk weiß. starten. Versuch's mal. Schon gut, ich weiß, wie das funktioniert. Wo kann ich denn jetzt da runter? Lade, lade! Bist du schon im Anzug drin? Ja, oh, Matthias. Ah, mein Rücken. Oh, Ninjas. Stört uns nicht! Wir sehen Chaos! Ja, es ist... So, da rein müssen wir noch genug fighten und jeder draussen lassen wir sein. Das wird jetzt schon noch ändern. Oh, ups, nicht da. Und dann fängt an heulen. Nur so als Tipp, ich bezweifle, dass du damit Abos bekommst. Mach ich's wegen der Abos? Ich mach's, weil's mir Spaß macht. Scheiß auf Abos. Immer die Leute mit ihren Eben. Genau, wie Dragus sagt, es ist South Park, Mann. Klar, ich mach eh 10 Selfies täglich. Weil einfach ja, genau, viel zu viele YouTuber das schon durchgezockt haben. So? Digga, es ist mir wirklich scheißegal. Niemand zwingt dich, das zu schauen. Darfst auch gern wieder gehen. Kannst du Dreieck Stört mich nicht, Alter. Ich zock das Spiel wirklich nur, weil es mir Spaß macht. Nicht wegen YouTube oder so. Ich streame es einfach, weil ich einen YouTube-Kanal habe. Also. So. Dann, bei der machen wir, ja, diesen hier. So. Warte, ich tue das schnell Oh verlassen. Gott, ich hab so viel Schmiede wird bei dir schon angezeigt, oder nicht? Schick! Machst du auch ein Selfie mit mir? Okay, machen wir nochmal eins so. Warte, ich. Oder so. Ja, danke. Dort kannst du dann, wenn du auf Schmiede gehst, da kannst du grad nochmal Hallo? Komm morgen wieder, ja? Okay. Zum dir freischalten, aber ich weiß nicht, ob du schon einen von denen freischalten Ich hab dich im Auge. Mach keinen Scheiß. Okay. Okay, aber mach keinen Scheiß, ja? Nö, mach ich Foto, tue ich Facebook. Ah, na schön. Meister Adler. So. Okay, Schluss mit dem Scheiß ein für alle Mal. Okay. Dann, naja, aber der Rest deiner Videos ist top, daher bekommst du mein Abo. Ja, dann danke dir. Wundert mich jetzt tatsächlich ein bisschen, aber Ehrenmann, cool, Dankeschön. Geil. Jo, ja, Dragos, das ist sehr nett. Da hast du recht. Geil. Und damit sind wir auf 72 Abos. Schön, das hätte ich nicht gedacht. Und freut euch natürlich jetzt extrem. Haben wir einen mehr. Cool. Willkommen. Und machen wir weiter. Ja, das wird noch lange, Alter. Weil eben, er hat schon recht, das ist nicht eins zum neuen Abonnenten anlocken. Es wundert mich jetzt wirklich, dass das ihn angelockt hat. Aber, schon easy. Neue Abonnenten, immer cool. Aber das ist nicht unser Hauptziel. Unser Hauptziel ist Spaß haben. So. Was haben wir da sonst noch? Was ist... Ah, von Cock Magic, ja? Bisschen Magic for Susans with my cock. With my cock. With my cock. You wanna suck my cock? You are Susan? Wait, Bro, for Honor kommt gratis PS Plus. Oh, ja, easy, geil, hol ich mir. Dann werdet ihr auch noch ein paar Medal of... wie heisst's? Dankeschön, jetzt habe ich Medal of Honor im Kopf gehabt, Alter. Einfach Medal of Honor. Nein, ich meine natürlich For Honor Videos, werdet ihr dann auch noch ein paar sehen. Aber... Das ist schon wieder ein bisschen älter. Ja, das ist halt schon recht alt. Erstens, aber zweitens vor allem... Ich bin ein schlechter Gamer. Das habt ihr jetzt im Laufe von meinen Videos ein paar Mal können bemerken. Ich bin wirklich schlecht, vor allem weil ich die ganze Zeit am Stonen bin. Und For Honor ist ein Spiel, dort sollte man sich ein bisschen konzentrieren, zum Schläge abwehren und so. Und ich bin halt so der Valhalla und drauf! Brother, I got you. Aha, und was, wenn wir gegeneinander zocken? I got you. Okay. Alles klar. Mit einem Shinobi. Mit mir als Vertrauenslehrer kannst du über so, sind wir beim Vertrauenslehrer. Ja, was? Nein, ich will nicht mit dir über mein Geschlecht reden. Halt die Fresse und frag mich nicht nach meinem Geschlecht, Alter. Ich pack sonst mein Geschlechtsteil aus und haus dir so lange auf deinen scheiß riesen Ballonkopf, bis du nicht mehr schnaufen kannst. Männlich, weiblich, sonstiges. Wann immer es dir passt. Ja, weiblich, oder? Gut, wir nehmen Sonstiges. Das ist mir jetzt gerade angeraten worden. Dann nehmen wir das doch. Okay, Moment, ich muss deine Eltern anrufen. Das dauert nicht lange. Ja, seid ihr einfach nicht. Hallo, hier ist Mr. Mackey, der Schulpsychologe. Ja, hi, ich habe Ihr Kind hier in meinem Büro und Ihr Kind hat mir gerade Farbbänder erzählt, ist R1 überdrücken und dass es sich identifiziert als geschlechtsneutral. Ich habe nicht gesagt geschlechtsneutral, ich habe gesagt etwas anderes. Nein, gar nicht. Das ist nur, ich glaube, dass jeder gedacht hatte, dass es ein Junge ist. Ich hab nur Flachland ohne irgendetwas, ne? Ja, nein, das ist super, das ist gut zu wissen. Ich glaube, ab jetzt kann ich wirklich vielleicht helfen. Recht herzlichen Dank. Okay. Wiederhören, okay. Schießt mir irgendwie an. Okay, das ist mal eine Überraschung. Aber Gibt's es nur ist eine gar nicht falsch Möglichkeit. daran, sich nicht männlich oder I.C. weiblich zu fühlen. Man kann das Geschlecht haben, das man will, okay. Selbst wenn es Bin keins nächstes ist, das ist Post okay, gegangen total. und schießt mir jetzt Sei vorsichtig, okay, denn es gibt viele Leute, Was, du nennst den jungen Schnaufer einen alten Mann? die werden. Okay, also komm jederzeit wieder. Aha, okay. Setzt langsam Parkinson ein und so, Nö, sowieso. Hä? Hä? Ja, Hund ist gut. Juckt's! Juckt's, Hund, hä? Und du schaust dir das nicht jucken, du! Der ist der Hund schon wieder. Bella. Cleo. Cleo. Scheissdreck, der Hund heisst Wuffi. Die Weihnachtsferien Nein, sind noch yalla. so weit weg. Yalla. Ja, Mann. Yalla, yalla. Schau, schau, schau! Das ist doch so was So. Geschlechtsneutrales! Ah, du wir hier hast, überhaupt nicht, klar? Der Messertyp da Lass uns genommen. dieses Ding ordentlich begrüßen. Ah, das ist. Ah, du hast nur ein anderes Outfit. Das. In dem Fall noch keiner können freischalten. Ich mag den viel lieber. Dich prügle ich zum Hetero, so wie Harry damals, 94. Blitzfreak zischt los! Kannst du eine Schutzwand aufstellen? Ne? Wie ein Blitz. Hui! Alter, verausgab dich nicht! Unsichtbar, sehr Hiernach gut. sehnst du dich nach Daddys Gürtel. Hey, ja, jetzt steht's fest, euch zu verprügeln war echt eine gute Entscheidung. Oh, wir können ja da gemütlich durchlaufen, oder? Mal alles ein bisschen erkunden. Hui! Ratte! Ratte! Beim Essen appetitlicher aus. Machen wir da noch so. Bam! Darauf trinke ich. Ich bin sogar zu voll zum Laufen, ich schwebe über den Boden. Hä? Ich hab über TikTok nicht. Wenn du Also los! So, was haben wir denn da alles? Was? Nein, das ist. Wenn du Hauen verspringst wir und mal dann Kreis drückst du auf runter. Dreieck drauf, dann machst du Bam. Ja, Treffer reicht für einen Home Schön. Run. So, dass es bei mir ein grösseres Wumms macht. Double Punch. Na dann, Hals- und Beinbruch. Aber es sieht so aus wie teleportieren, weil ich mich unsichtbar mache. Total. Ja, der ist dann down. Zack, zack. Cool and Friends für immer. Schön. Oh. Au. Alter, warum? Was hast du gegen Moskitos? Was hast du gegen Moskitos? Das sind nur die einfachen Gegner. Ja, das macht man tot. Wehe, du hast mir dieses AIDS verpasst. Ja, da oben hat es eine Höhle, wo wir können rein. Aha. Da oben ist mir etwas angezeigt worden, mal ganz kurz jetzt gerade vor. Hallo! Dungeon. Ja, schon mal kämpfen. Jetzt wird's ernst. Okay, ich bin dran. Ja, ich bin. Ich hab genug von dem Kack. Bam! Down! Schön! Das Headset ist gerade voll abgekackt. Ja, nu. Im Stream hört man mich trotzdem. Hallo. Das Ja, ganze hallo. Headset-Ding spinnt, Mann. Hey, Wunderarsch, das machst du super. Sehr gute Charakterbogenarbeit. Ich habe eine super Warte, geheime der Mission für dich. Geh zum neuen Taco-Laden in der Hauptstraße und kauf Taco. Kuhn Ende. Hat nicht geändert. Nicht geändert, okay. No, alles ah. Jetzt richtig hart verkackt. Ja, dann ist immer noch so verkackt wie so ein Roboter. Ach so, ah, er, nicht ich. Mal ihr beide. Aha, ja, dann liegt's an deinem Headset, nicht an uns, weil ich höre ihn ganz normal. Wohin des Wegs? What the fuck? Hä? Einen Moment. Ja gut, dann laufen wir dort rauf. Sagst, hat er ein bisschen Probleme mit seinem Headset. Wer stört den Fluss des Chaos? Ja, hau nur ab! Hä? Ey Digga, hast du eigentlich eingestellt, dass man dich in Streams auch hört? Dich? Ja, dich. Ah, okay. Ich muss grad PS nochmal neu starten. Also, dann, meine lieben Zuschauer, nicht denken, ich rede jetzt irgendwie mit mir selber. Es ist noch ein Kollege vom Tim mit der Party drin, so. Der hören ihr halt nicht, aber... Er ist da, ich schwöre, er ist da. Ich bilde mir nicht ein. Ich bin schon ein bisschen durchgeknallt und so, aber der ist schon da, der geht's. Unsere Katzen werden gestohlen, Häuser mit Klopapier geklopappt. Okay, ciao. Okay, vielleicht ist jetzt noch nicht der jüngste Tag, aber wir brauchen einen Helden. Ich frage jetzt mal ganz gerade heraus. Siehst du dich selbst als einer von den Guten? Ich kann deine Verwirrung verstehen, aber für jeden von uns kommt irgendwann der Tag der Entscheidung. Wirst du zu Jesus finden und den richtigen Weg Du bist so mini Jiminy Grille, Mann. Nur ich höre dich, Alter. Ich hoffe, du bist Teil der Lösung, nicht des Problems. Tu den ersten Schritt, mein Kind. Betritt diese Meditation. Dort kannst du dich deinen schlimmsten Ängsten stellen. Machen wir da kurz Pause. Was? Pausiert. Ach so. Ja, also, was ich wollte sagen, Leute, und vor allem an alle Kinder, die das vielleicht aus irgendeinem Grund mal werden sehen. Wenn euch jemals ein Priester sagt, komm mit mir in die dunkle Kammer. Hat eine schöne Überraschung für euch. Ja, hat er eine schöne Überraschung für euch. Geht nicht mit. Geht einfach nicht mit. Nein, macht's nicht. Vertraut mir, weil ihr werdet in ein paar Sekunden sehen, was dann passieren kann. Stell dich deinen Ängsten, neues Kind. Stell dich deinen Ängsten. Ah, Digga, ich will's mir gar nicht vorstellen, Mann. Deine Mom gefickt. Hast du Angst im Dunkeln? Vor Schlangen? Der Farbe Blau? Oh, Alien! Ich hab's genau gesehen, da ist ein Alien gewesen. Hey, ich bin in deiner Fantasie. Nur ein netter katholischer Priester, der ja, voll. dich ein bisschen besser kennenlernen möchte. Ja, ah, genau, ich bin auch so viel Priester! Es sind schon zwei! Hast du dir sowas jemals Bitte nicht anlangen! Lass mich das Licht hier drin ein bisschen heller machen, damit wir dich auch sehen können. Don't touch me! Ja, ihr habt für mich dann wirklich wie Roboter, Mann. Ja, das habe ich letztes Jahr schon gehabt. Ja, weißt, einfach Game Sound weg. PS Sound, alles weg. Nur euch und nur noch Roboter. Jetzt müssen wir grusige pädophile Priester verprügeln, Mann. Armando, hast du eigentlich Smite auch runtergeladen? Smite. Ah, schlag mich! Auch nicht runtergeladen. Das, was ich gesagt habe, wo wir LOL Alle ist. Kinder Gottes verdienen seine Liebe, also halt still. Muss nachher noch machen. Ich habe niemanden, dem ich Gottes Liebe geben kann. Du hast eine bestehende Expedition, möchtest du wirklich sehr. noch mal neu Seine anschließen? Umarmungen will man Ja, echt natürlich, das vermeiden. finde ich geil. Sonst brauchst du Wenn vielleicht irgendwie aus wirklich dem ein Spiel Handtuch. rausgeht oder so, kann man sich da wieder anschließen. Tipptopp. Das wäre ein Problem, in dem die Mission auch komplex ist. Okay. Alter, jetzt mal ehrlich, der Priester hat sich gerade einen Analperlenrosenkranz aus dem Arsch gezogen und peitscht sich jetzt die ganze Zeit den Rücken damit, während er mich anstarrt. Alter, weißt du noch der Super Move da vom ersten Teil, vom Stick of Truth, vom Herr Mr. Sklave? Ja, Alter. Ah. Ja, das ist ziemlich. Sei nicht schüchtern. Berühr mich ja nicht mit deinen huren Analperlen, ich schwör, Mann. Ja, er ist richtig auferstanden. Und er denkt sich, ja, aber Analperle gut. No. Ekelhafte Scheiße, Mann. Armando, sonst wenn es bei dir anspinnt, dann tust du halt beenden und dann spielen wir Smite. Du hast dich halt auch noch runterladen. Ah, wir hatten gehofft, du wolltest büßen, Sünder. Warte. Oh, Gottes Liebe erfüllt mich. Nein, man hat es jetzt zum Glück nicht gesehen, aber ich habe es genau gehört, so das Ploppen, wo er sich die Analperle aus dem Arsch gezogen hat, Mann. Ey. Einfach nicht, Alter. Oh, das mag ich. Hier, kleines Kindchen, komm raus zum Spielen. Pack die Scheiße weg, Mann. Gleich spritze ich dich mit Gottes Liebe voll. Du spritzt mich mit gar nichts voll, du Sau. Ja, das ist South Park, ja. Oh oh. Oh schön, gut, er kann mich nicht mit seiner komischen Liebe vollspritzen. Hör auf, dir die Scheiße aus dem Arsch zu ziehen, Mann! Jetzt zier dich nicht so. Ey, meine Fresse, Digga. Du bist so ein hässlicher Bastard, jetzt stirb endlich, Mann. Pff, gut, der Analperlenboy ist tot, Mann. Gleich bin ich in Stimmung. Lass es einfach, Digga. Einfach... Ja, komm, verreck, Mann. Ich brauche einen Bon. Es ist so ein Moment, da muss man einfach kiffen, Alter. Komm mal. Gott verdammt, ich kann ein Kind keine 2 Minuten in einen dunklen Raum stecken, ohne dass ihr Wichser auftaucht. Ihr kommt definitiv in die Hölle. Und jetzt raus hier! Die Spinnkönigin sagt was anderes. Ich zieh mir zur Buße den Lümmel an. Tja, nun, das tut mir jetzt wirklich furchtbar leid. Weißt du was? Ein Rabbi hat mir mal dieses Macaroni-Bild geschenkt. In Zeiten schwerer Prüfungen nutze es, um den Propheten Moses anzurufen. Viel Glück auf deiner spirituellen Reise, mein Kind. Ja, danke Priester, dass du mir empfehlst, mich an Moses zu wenden. An Jude Moses. Moses, allmächtiger Heiler. Okay. Ich? Ich bin sehr religiös, doch, doch. Einfach nicht, was Christentum angeht. Ja, voll religiös. Nicht religiös. Ah, das ist jetzt ein Hinweis, wo er sagt, Digga, Digga, Digga. Es wird der Moment, dort wirst du auch noch zu Odin finden. Ah ja, Odin glaube ich auch, ja, voll und Thor und Loki und Ja, Mann. Ja, Mann. Du sagst es, Digga, ich bin stolz auf dich. Ich kann dich jetzt noch viel, viel lieber bekommen, Digga. Richtig sympathisch geworden, Mann. Oh, oh, warte, ich kann... So, da haben wir nochmal eins von diesen schwulen Anime-Bildern da, wo die Leute so drauf stehen. Kommt, Mädis, ich hab Bock auf Pornos. Oh, hat der kleine Viertklässler Schiss? Nein, der kleine Viertklässler hat keinen Schiss. Es geht nur darum, dass ich keinen Bock habe, gegen dich zu fighten im Moment, weil ich noch will zu der Mission überkommen, you know? Understand? Kein Grund, mich so blöd anzumachen, Mann. Haben wir Spaß, Süßi? Komm, find's raus. Halt die Fresse. Ja, das stimmt doch eben. Ah, hätten wir eigentlich auch noch können. Dort bei der Kille hat es doch auch noch so ein Ding gehabt, den habe ich jetzt gar nicht genommen. Das Spiel kaputt gemacht. Scheiße. Freeman's Tacos. Willkommen bei Freeman's Tacos. Wenn dich irgendwas hier drin Brüder! Lass es mich einfach wissen. Hä? Taco. Taco, Taco. Burrito, Burrito, Taco, Taco. Craftest, mach ich vielleicht eins mit dir. Bei Freeman's Tacos craftet man alles selbst. Du weißt, wie es geht. Öffne einfach das Crafting-Menü, dann können wir anfangen. Du kannst Essen kombinieren, wie du willst. Oh, ich kann's schon, aber erstmal. Erstmal ein Grundnahrungsmittel, der Burrito. Warme Tortilla drumherum gewickelt um, naja, um irgendwas anderes. Hier, alles, was du für den Anfang brauchst. Hier steht, gut, nach deinen ersten Schritten im Crafting können wir reinhauen. Du kannst Essen kombinieren, wie du willst. Probier aus, was passiert, wenn du einen Burrito mit einer Enchilada kombinierst. Herzlichen Glückwunsch. Ja. Aus Enchilada und Burrito hast du einen Enchirito gemacht. Oh, ich habe einen Enchirito gemacht. Ach, was soll's. Nimm noch ein paar Rezepte. Die retten dir vielleicht Lade ich das andere Spiel mal, aber es wird nicht lang gehen. Hey. Ah, habe ich gerade schön einen fahren lassen. Ich hoffe, man hat's gehört, Mann. Nope. Schade. Du hast meine Gefühle verletzt. Es soll so mächtige Fürze geben, dass sie sogar... Sagt die Schwester einfach, ich bin eine Frau. Du machst das ziemlich gut, Neuer. Komm zum Kuhn-Versteck, wir sollten deinen Charakter ausbauen. Kuhn Ende. Nö, da habe ich schon Netteres gehört, so Fetti Bum Bum und so, das ist viel netter. Oh Fetti Bum Bum. Oh Fetti Bum Bum. Oh Fetti Bum Bum. Ah, ich habe letzte wieder Ding geschaut, Mann. Ali G in der House, ich habe nicht mehr können bei dieser Szene, Mann. Der andere in der Schule. Ja, und was sagen Sie zu unseren Kindern? So kommt so einer zu laufen, so ein bisschen dicker. Oh mein Gott, bist du fett! Oh Fetti Bum Bum! Oh Fetti Bum Bum! Ich schwöre, Alter, eine richtig komische Person. Wo müssen wir eigentlich hin? Drive Along. Weißt du, vor mir liegt Ride Along 2 und da bei South Park ist im Kino Drive Along 3. Oh, mit Tatze. Wo Irgendetwas gefunden, vielleicht ist es irgendwie da unten. Dort runter. Okay. Wir gehen zurück. Wo haben wir schnell Reis? Platz Truhe. Ah nein, wie soll ich genau? So, du nicht wissen. Kann irgendein seltenes Objekt finden. Die neuen Öffnungszeiten nie bis zum St. Nimmerleinstag. Oh, mein Rücken. Ja, ist wirklich nicht. Ja, dann spinnt's einfach wieder mal. Nein, nein, jetzt kommt erst am 22. Ja. Alter, dann habe ich genau noch 5 Tage Zeit, bevor ich in die Ferien gehe, Mann. Ja, schon. Nein, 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 nein. Einen geheimen Ort ganz tief in den Bergen. Nein, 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 nein. Du. Nicht so wirklich, nein. Nur ein Ort, wo ich kenne. Ja, Mann. Wo ich Dort werden so abgefuckte Militärtests gemacht und so richtig kranke Experimente. Und teils von denen sind eben abgehauen. Jetzt brauchen sie halt jemanden, der die wieder einfängt oder teilweise halt gerade beseitigt. Und... Oh mein Gott, ich bin am Streamen, ich darf das ja alles gar nicht erzählen. Scheiße. Ich erzähl's dir dann nach dem Streamen. Psst. Ich kann, es hat nichts mit dem Militär zu tun. Nein. Fick meine Eier. Nein, er geht nicht ins Militär, glaube ich. Nope. Fick dich. Schlimmer. Jo. Ja. Mom. Aber sagen wir es so, es werden tolle Ferien. Voll. Ja, Green Jay wird etwas erleben. Oh Mann. Ah? Wo bist du? Also, falls wir da unsere Ferien dann nicht überleben, dann wird einfach der Tim den Kanal übernehmen. So. Ah, Wunderarsch, setz dich. Ja, du, das wird aber schlimm, ich weiss das nicht, hey, ob ich das überlebe, Alter. Das ist eine andere Frage. Ich finde, du hast Potenzial. Schmuggler Slendy ist in der Haus. Brudi, das heisst dann, ich nehme Drogen jeden Tag, nehme Drogen, so viel ich mag. Er ist ziemlich scheiße, finde ich. Und ich werde dir 2 Klassen gestatten. Such dir noch eine Fähigkeit aus. Welche Fähigkeiten willst du deinem Repertoire hinzufügen? Elektrizität halt nur einfach mit, aber die ist so scheiße. Ja, komm, dann lassen wir's da. Elementarist! Und später wieder mal rein. Ist ja morgen auch noch Psychiker! Tag. Weißt du, Smite installieren? Cyborg! Cyborg, mehr Maschine als Mensch. Okay. Ich bin unbesiegbar. Was für ein toller Moment für dich. Ah, ein Elementarist, wie Storm oder Captain Planet. Aber der hat nichts, was dich hinterher schlägt. Wie Professor X. Der hat auch nichts, was dich hinterher schlägt, ja. Hallo. Das ist nicht so cool. Cyborg, Herz aus Stahl und normale Menscheneier. Elementarist. Oh, easy. Ah, Oh. Elementarist. Gut, dann nehmen wir den. Captain Planet. Hey, die Warte, beiden ich passen smite gut zusammen. aber und dann sag Aber ich mal, jetzt wann müssen wir deine parat Hintergrundstory noch ändern. Gehen wir also zurück zu dieser schicksalhaften Nacht, als du klein warst. Nein. S-M-I-T-E. Du lagst wach in dieser Nacht. Aber diesmal, weil du die Welt sicherer machen wolltest. Smite. Ging's zum Spiel. Schmitte. S-M-I-T-E. Was Fortnite, Alter? Spinnst du eigentlich im Gesicht, oder was? S-M-I. Er ist mal Pferd auf die Fresse hauen. You know. Ihr wisst es, immer erstmal am Pferd auf die Fresse hauen, so läuft das. Gut, gehen wir zum Spiegel. Warte, ich muss noch auswählen, ich zoome her, schicke dir ein Foto auf Facebook. Ja, nur damit du genau weißt, weil das das Auf dem Fühlt Flur nichts sahen für zwei das Kerle ein Baby. hilfloses Baby angreifen. Du musstest unbedingt eingreifen. Ah. Du wusstest, du kannst sie aufhalten und benutztest zum ersten Mal deine neuen Das ist ein Spruch. Mach ein Foto, du auf Facebook. Du musstest ihnen das Handwerk Mach ein geben. Foto, Den tu auf Größten hast du in Facebook. eine Eiszelle Okay. gesperrt. So. Ich habe noch Facebook, ich habe nur Facebook. Ja. Also Instagram Scheiß und so, nee, brauche ich nicht. In der Kälte gefangen, musste der Eindringling tatenlos aussetzen. Ja, ist doch gut. Nicht die ganze Zeit irgendwelche nervende Leute, Mann. Ja, für wen hältst du dich überhaupt? Und Facebook kommst du so wenig Meldungen über, Mann, und die, die du bekommst, kannst du einfach ausstellen. Brudi hat dich wieder markiert. Brudi hat dich wieder markiert. Ich schwöre, Mann. Die ganze Zeit er und Blume kann markieren, Ich Mann. glaube, das Kind hat irgendwie Macht über Eis und Erde. Gut, muss ich sagen, schon lange nicht mehr so schlimm. Naja, weißt du, in letzter Zeit gleich immer, Mann. Weißt du, ich scroll durch, sehe ein geiles Video, will dich irgendwie mal markieren. Und steht, du wurdest markiert von Tim. Oder du wurdest markiert von Regula. Leute! Jedes! Wenn ich mal denke, oh mein Gott, hey, das sieht so witzig aus, da muss ich jetzt wirklich mal meinen Brudi markieren, dann hat der mich dort drauf schon markiert. Bruder! Schaust du, was ich Lustiges gefunden hab? Aber ich hab gefunden! Okay. Ich glaube, ich gehe mal hier rüber. Ja, gehst du mal hier rüber. Scheißkind eine reinzimmern. Wo nenn mich nicht Scheißkind, du Scheißkind, Alter. Mit der Kraft von Eis, Wasser, Blitzen und Erde entfesseltest du einen elementaren Ansturm. Ja, aber du hast Facebook. Du hast gesagt, du hast zwei, aber du hast. Cool. Haha, na bitte. Okay. Ich bin Avatar, Herr der Elemente. Jetzt fickt euch ins Knie und verreckt. Nicht? Okay, ich bin scheiße. Machen wir weiter. Fighten wir einfach weiter. Oh, haben ein bisschen kalt. Blöd. Du hast gewusst, dass ich scheiße bin? Oh, ich bin geschockt. Blöd. Ach so, okay, hat er gar nicht gesagt. Okay, okay. Alles klar, dann ist ja gut, wenn du das nicht gesagt hast. Juve, Juve, Juve. Ja, darum wiederhole ich, was du sagst. Weißt, weil dass sie nicht denken, dass ich wieder Selbstgespräch mache. Bringen und dann passierte das Unvorstellbare. Voll. Du sahst deinen Dad, deine Tim! Du es bestätigen, ich mache kein Selbstgespräch. Baby gerettet hast, nicht verhindern konntest, dass dein Dad deine Mom fickt. Ja, aber hä? Ja, aber fuck you. Tut mir echt leid. Du willst Nein. bestimmt wissen, wieso. Wieso dein Dad deine Mutter gefickt hat. Aber Schon wieder hat mein Dad meine Mutter gefickt und das hat mich traumatisiert. Alles klar, Mann, alles klar. Cool. Frequenzalarm. Hier, Kuhn, was ist los? Kuhn, die Was zum Runterladen? Was haben Sie diesmal getan? Komm schnell zur Main Street, beeilt euch! Wir kommen, Kuhn. Ende. Okay, es könnte sein, dass du deine neuen Kräfte gleich brauchst. Mir nach. Ja, der zockt auch Naruto. Ja, dann. Ihn habe ich gemeint mit, ich hätte ihn fast einmal können besiegen, aber dann hat er mich gleich gefickt. Alter, weißt du, Naruto, ich han das früher so gesuchtet gehabt, oder? Und ich han jedes Jutsu drauf gehabt von allen Charakteren und dann nachher haben wir so gefunden, ja, jetzt zocken wir wieder mal und er so, ja, ey, kannst du mir mal wieder ein bisschen auf die Fresse hauen, oder? Und ich so am Denken, ja, voll geil, Alter. Machen wir einen geilen Stream da, zeige ich mal, was ich Naruto-mäßig drauf han. Komm ich nur auf die Fresse über. Komm ich von ihm nur auf die Fresse über. Alter, egal wer ich genommen habe, egal welcher Charakter, er hat mir einfach auf die Fresse gegeben. Keine Chance habe ich gehabt. Null. Alter, ich bin so ausgerastet, man, direkt PS ausgestellt, Stream gelöscht gehabt. Dann bin ich sogar, weil ich so hässig gsi bin, einfach aus Prinzip bin ich wieder umgegangen, han Ding angefangen zu zocken, Fist of the North Star, neuen Stream gemacht gehabt. Der Tim schickt mir Einladung. Fuck you. Einfach ignorieren den Wichser, Mann. Aber garantiert nicht komme ich jetzt mit dir in die Party, du Arschloch. Hat er, aber richtig hart, Bro. Mach mal wieder mal trainieren, mach mehr Spiele wieder. Ja, Armando, da komme ich auch Naruto, oder? Welches Naruto? Das allerneueste oder das ältere? Ja, das ist nur Ninja Storm 4, Ultimate Ninja Storm 4. Das ältere. Wir nehmen lieber das da, das behalten wir. Den da den wir eintauschen gegen diesen da. Oder? Ja, voll machen wir das so. Gut. So. Ich soll mich zur Hauptstraße begeben, oder wie? Nicht trödeln, Wunderarsch. Wunderarsch trödelt nicht. Alles gut. So. Hier lang, Wunderarsch, Richtung Bushaltestelle. Okay. Mein Kuhnsinn dröhnt. Die Freedom Pairs sind unterwegs. Es wird zur Konfrontation kommen. Ja, hier lang, zur Bushaltestelle. Begleitmissionen sind zum Kotzen. Ja, schon. Begleitmissionen sind echt zum Kotzen. Straße, Wunderarsch, und mach deinen Arsch gefechtsbereit. Ja, noch ein bisschen. Nicht da lang, Hauptstraße. Die Freedom Pals sind auf der Hauptstraße und wir nicht, weil wir auf dich warten. Nein, leider nicht. Nein, ich muss den Cartman begleiten bis zu der Hauptstraße. Hab ich echt ja dazu gesagt? Aber ich will zuerst noch Fotos machen. Preise den Herrn, kleines irres Kind. Halt die Fresse. Wir sollten als Duo arbeiten, erinnerst du dich, Twig? Ja, du hättest mir folgen sollen, als ich Coon & Friends verlassen habe. Ich mag Coon & Friends. Weil du deine eigenen Filme hattest. Zum Glück bist du hier. Die gehen voll ab. Super Craig musste Filme haben, bevor Wonder Tweek vorgestellt wurde. Es hätte sonst keinen Sinn gemacht. Eure ganze Gruppe macht keinen Sinn. Weil du ein Verräter bist und jetzt bist du bei den Superverrätern. Ihr habt doch angefangen. Ihr habt doch bestimmte Superhelden besser behandelt als andere. Wir waren's nicht, die dieses scheiß Franchise verlassen haben. Eric, du musst mir zuhören. Ich kommuniziere mit dir per Telepathie. Raus aus meinem Kopf! Dein Franchise bringt es nicht. Stell dich der Wahrheit, Eric. Wir sind einfach totale Spastis. Da, er sieht wirklich so 1:1 aus wie der Tim. Fehlen nur noch Tattoos. Oh, wir siegen Freedom Pals. Natürlich. Machen wir doch gern. Und ab die Post. Wie viel? Der hat am meisten, ha? Ja, voll. Gut, dann hauen wir zuerst mal die auf die Fresse. Hui! Ich bin unsichtbar. Ansteckungszeit! Okay, was machen wir da? Wir geben ihm. Sehr befriedigend. Kranke Scheiße, Alter. Ich bin Wonder Tweek, Verfechter der Gerechtigkeit. Klingt ja voll schwul. Selber schwul. Moment, ich bin verwirrt. Überleg dir gut, was du tust. Keine Ahnung. Du fragst mich selber. Das gibt minus 21 und das. Hallo. Oh, fuck you. Seid ihr da einfach auf, muss Cartman rechnen. So ein Wichser, Alter. Also stell mal in deinen Einstellungen ein, dass man dich auch hören, kann. Dann muss ich da nicht die ganze Zeit alles nachplappern, was du sagst. Nein, das ist nicht schön. Das ist recht erniedrigend. Bam! Oh, ich bin Gaga! Wüstensarg! Gib mir, Alter. Unsterblichen Viertklässlern an. Echt düster, Alter. Auto! Immer die scheiß Autos. Wenn du deinen Arsch nicht in Bewegung setzt, fahr ich dich über den Haufen. Halt die Fresse, Bitch. Ja, Mann. Okay. Ich bin dran. Jo. Keine Ahnung. Irgendeiner. Hast du Oma Chio genommen? Ah, okay. Ich hab einfach irgendetwas genommen. Hey Craig, geht dein Kostüm noch lausiger? Meinst du, das juckt mich? Genau danach sieht's aus. Warum geht das nicht, Mann? So sieht's aus, Pyjama Pals. Ja. Denkst du, dass das Leben dich für deine Arschigkeit bestraft, Tweek? Nein! Recht bewahren, Unschuldige schützen. Super Tornado-Warnung! So einer haut er mich da einfach. Der Drecksack. Hast du Glück gehabt? Das Publikum wird toben. Wo ist das Kreml? Gib dem Kreml. Erledigen wir das oder was? Hielt's der dort dann nicht? Weil, lassen wir das dann noch, dann machen wir da gescheiter. Hallo! Heilung in 0,3 Sekunden, unser Geld zurück! So. Ja, was? Raum mit mir umgeben. Danke, Mann. Hielt, schön. Ich werde über das Böse triumphieren und damit meine ich dich! Warum mit mir das Böse umgeben? Minimal Leben an ihm können abziehen. So. Yay! Obwohl, so kann ich ihn heilen, machen wir gescheiter das. Ein wenig langsam. Ja, sorry, dass ich nicht langsam bin. Ich bin Stoner, Alter. Ich bin nicht behindert. Ich habe besondere Bedürfnisse. Zika-Infekt. Gute Hey. Arbeit. Ich gehe nur mal eben kotzen. Es ist soweit. Keine Gnade. Oh, nicht gut. Geschieht dir recht, du Arsch! Also los. Dann machen wir... Da haben wir jetzt nichts, was mir etwas bringt, ha? Ja, was? Scheiße. Heilt mir da Das mal Gute an der nicht Krüne im rauf. Hals ist, dass wir wacken, wenn wir dran sind. So, bin ich fast full heal. Jetzt bin ich dran. WR Hackmaster, noch einer, der das zockt. Naja, da ich deine GTA-Videos aber gut finde, bekommst du mein Abo. Dankeschön, Dankeschön. Und Swax! Hey Alter, was geht? Hi Swax! Bekomme keine Benachrichtigung, wenn du streamst. Ah, mach doch nix. GTAsüchtig.de, hab dich letztens beim Streamen mit Salkin gesehen. Wann machst du das mal wieder? Und apropos Top-Videos, bekommst jetzt endlich auch ein Abo von mir. Danke euch, Alter, danke Jungs. Das ist wirklich, das stellt einen doch richtig auf. Dankeschön. Und Stream mit Salkin, ja, habe ich eigentlich noch vor heute. Der wartet eigentlich schon die ganze Zeit auf mich. Voll arschig von mir, aber mach ich nachher. Bin hier gleich fertig. So. Und geil, wir sind jetzt auf 74 Abonnenten, 74 Ehrenmänner. Danke euch alle, danke euch. Und sind noch Scheiße, Alter, ich und rechne 26 Abos und dann müssen wir den 100 Sub Special machen. So. Ja? Der andere mit seinen scheiß Puppen, Mann. Mir sind die Beine eingeschlafen vom Rumstehen. Hau mit der oder der? Er hat mir ein bisschen sehr viel Leben, Mann. Hast du Glück gehabt? Hui. Oh oh. Für Liebe und Gerechtigkeit, Wonder Tweek! Ei. Lahm! Nein, du bist lahm! Du bist der lahmste Lahmarsch aller Zeiten! Das war auch lahm! So. Und dann, wer von denen knocken wir dann? Oh, das bringt sie gar nicht um. Scheiße. Ja, dann würde ich sagen, gehen wir mit ihm mal dahinter, ja, und hauen ihn ein bisschen runter. Lass dich nicht enttäuschen. Wenn ich nicht dein schlimmster Albtraum bin, will ich's werden. Oh oh. Lass dich aus, wir wecken dich rechtzeitig. Das ist nicht gut gewesen. Endlich dran, danke. So, dann machen wir mit ihm. Ja, diesen da. Nee, doch, Mann. Tweek ist verletzt, Überraschung. Ziel erfasst. Super Tornado. Und vielleicht bringt dich das zur Vernunft. GTA süchtig sagt noch, okay, cool. Ja, doch. Wenn ich schon so oft danach gefragt werde, so mache ich das doch gerne wieder. Und Swag sagt, hallo mein Kleiner. Das ist nicht nett, ich bin nicht so klein. Oh, schön, schön. Und dann machen wir mit ihm... Ah, ja, genau. Ich brauche da... Healing, ja. 50 gibt das, 40 gibt das, 57 macht das. Okay, dann machen wir einfach diesen hier. Oh Mann, bin ich dran? Oh. Nein. Fuck. Super Craig, einsatzbereit. Ei. Ja, ja. Eventuell was hätte machst ich du mir eben? zuerst sollen Dings holen, Mann. Tupperdose aktivieren. Wie heißt's? Geschütz bereit. Mehr von diesen Belebungsteilern, Mann, scheiße. Das Wetter schlägt um. Ah, geh weg mit deinen Blitzli, du, Mann. Mann, Tweak, beruhig dich. Nein, du beruhigst dich. Hier kommt dein Tod. Hab mal etwas auf FB gepostet, mal schauen, ob du noch ein paar Abos bekommst. Und ich sehe gerade, dass du schon ein paar Abos hast. Yo! Ja, dann würde ich sagen, danke dir vielmals, Digga. Danke dir. Geiler Mann, ey. Ehrenmann, Alter. Geil, geil. Dankeschön. So. Was machen wir denn jetzt da, Mann? Wir hauen ihm auf die Fresse, ja? So. Welche Scheißfähigkeit soll ich einsetzen? Ja, die da. Megafaustschlag. Bam. Das macht keinen Spaß mehr. Ja, macht das keinen Spaß mehr? Oh, Pussy. Zielsysteme online. Super Tornado aktiv. Au. Denkst du immer noch, ihr seid die Guten? Ja. Hier kommt Wunder Tweak. No, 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 no. Das sollte nicht so wehtun. Ei. Ja. Okay, Tweak, ich hab's kapiert. Das wird unschön. Ja, fuck. Jetzt sind wir am Arsch. Ich lasse es jetzt krachen. Hier ist Schluss für dich. Jo. Da ist Schluss für mich. Ein Sturm zieht auf. Du hättest die Brrrz. Seiten sollen, Craig. Au. Die Scheiße peinlich. Scheiße, ja, Mann. Du bist tot. So. Wir Frag- sollten als Duo arbeiten, erinnerst du dich, Ja, Tweak? du Ja, blöde ich weiß. P. Sollen, als sie Cool and Friends verlassen haben. Ich mag Cool and Friends. Du Angst hast, du Elend. Scheiße, ich komm nicht an neue an. Super Craig musste Filme haben, bevor Fuck. Wonder Tweak vorgestellt wurde. Es hätte sonst Ja. keinen Sinn gemacht. Eure ganze Gruppe macht keinen Sinn. Weil du ein Verräter bist und jetzt bist du bei den Superverrätern. Ihr habt Ja. doch angefangen. Ihr habt doch bestimmte Superhelden besser behandelt als Digga, andere. lass mich das Wir waren überspringen, es, die come diese on. scheiß Franchise verlassen haben. Eric, du musst mir zuhören. Ich kommuniziere mit dir per Telepathie. Raus aus meinem Kopf. Dein Franchise bringt es nicht. Stell dich der Wahrheit, Eric. Ihr seid einfach totale Hä? Spastis. Timmy hat uns eben Spastis genannt. Doch, doch. Na gut, du bist Kerl. Ja. Was für ein Geile Wichser. Szene. Kümmert euch um diese Arschkratten. Aber ich hab keinen Bock, das jetzt nochmal machen, Mann. No. No. Scheiße, Alter. Essen ist serviert. Ihr seid das Essen. Na dann, Hals- und Beinbruch. Roboter Naruto. Wie ein Blitz. Alter, Damn. chill. Ich geb mir ein bisschen Blut. Du bist schon wieder rennt. Welches Blut? Die wichtigste 29. Mahlzeit des Tages. Ich bin Wonder Tweak, Verfechter der Gerechtigkeit. Klingt ja voll schwul. Selber schwul. Moment, ich bin verwirrt. Ja, was? Du kämpfst auf der falschen Seite. Damn. Wüstensoll. Hier kommt Mysterio. Mist. Shit. Auto! Auto! Au! Hund! Macht mir weh. Wenn du deinen Arsch nicht in Bewegung setzt, fahr ich dich über den Haufen. Halt's Maul, es ist Civil War, Arschloch. Okay. Mein verdammter Zug, Mann. Ihr zieht mich mit rein und ich muss euch dann den Arsch So. retten. Ich schwör. Moskito ist wieder im Business. Ich nehme Business. meine Blutprobe. Alter, mach mal halblang. Ich hab doch abgegeben. Das macht 40 plus, ja. Schon gut, auch wenn es gegen Gift ist, wir nehmen es mal. Tupperdose hält alles frisch. Oh oh. Super Tornado. Vielleicht bringt dich das zur Vernunft. Los geht's. Mm. So. Oder? Weck mich dann mal auf, wenn ich Ja, dran Mann. Du hast Fliegen zwischen den Zähnen. Lass nächstes Mal lieber den Mund zu. Ich werde über das Böse triumphieren. Und damit meine ich dich. Wen, mich? Hm. Oh. Denk an Sonne und eine heiße Braut im Bikini. Überleg dir gut, was du tust. Ja, eigentlich hätte ich ja gern den Mysterion angegriffen, aber obwohl doch das geht. Bin ich dir nicht beide drauf? Komisch. Ja was? Ja was? Doch, so. Hä? Wüstensolk! Grauer Zug der Wüste! Lass dich nicht Bam! von Cartman täuschen. Los geht's. Los. Oh, Leg dich nie mit unsterblichen Viertklässlern an. Echt düster, Alter. Hör auf, Ja, Mann. wegrennen! Mir geht's gut. Hör auf! Mega-Faustschlag. Mysterion down. Schön. Recht bewahren, Unschuldige schützen. Ja was? Sorry, Neuer, aber du bist einfach im falschen Team. Blitzfreak ist in den Startlöchern. Nein. Komm. Denkst du, dass das Leben dich für deine Arschigkeit bestraft, Tweak? Nein! Ein Sturm zieht Nee. auf! Tada! Ich habe es blitzen lassen! Scheiße. Ah, das habe ich Du musst nicht auf gedacht. ihrer Seite sein, Neuer. Nee, ne? Oh. Meine Sektenglas ist startklar. Oh, Rauch im Auge. Unangenehm. Okay, das macht aber nicht so ja. Schade. Lass mich mal da transformieren. Mal sehen, wie das aussieht. Ich da hier ganz das beide treffen. So, schön. Weg von mir! Das ist ekelhaft! Oh nein, ich hätte ihn gescheiter gekillt, ich Mongi, Alter. Ah, Denkst du immer noch, ihr seid die Guten? Yeah. Bereit, Gas zu geben. Er hat seine Tupperdose vollgekotzt, Mann. Ja, was? So, healen wir uns. Derweil in der Ruhmeshalle der Dann machen wir allerbesten noch ein Match Freunde. und dann gehen wir mal was essen machen. Alle Sünden mögen vergeben werden und alle Sklaven frei sein. Oh. Ja, ich würde ja Essen bestellen, aber ich weiß, dass ich das Portemonnaie im Auto habe. Dann hol's doch schnell. Das Auto ist in der Garage. Das Auto ist in der Garage. Das ist sehr weit weg. Hm. Oh. Kaputt! Schwere zur Action. So, dann können wir ihm geben. Bam, bam, bam. Du hast einen ziemlichen Zug am Leib. Angriffsmanöver eingeleitet. Super Tornado-Warnung. Oh, fies. Eine Konterbrutalisierung. Mann. Bereit, Feinde in Machtgeschwindigkeit fertig zu machen. Ah. Bam, Alter. Schön. Das Wetter schlägt um. Donnerlippchen. Ja, Mann, jetzt ficken wir sie, Alter. Jetzt ficken wir sie. Ah. Dann stimmen wir da hin und geben ihm mal das da in die Fresse, so. Au! Das macht keinen Spaß mehr. Doof, hm? Macht euch bereit für mein nervtötendes Summen. Und für Craig. Sehr befriedigend. Hurra, Zitronenriegel für alle. Super, Craig. No? Nicht super, Craig? Gute Arbeit, Neuer. Allmählich hast du den Dreh raus. Warte mal, was ist mit Kuhn? Oh, scheiße, schnell. Kuhn, was ist passiert? Ja. Timmy ist davon gekommen. Er hat total mein Gehirn vergewaltigt. Alles okay? Nein, wirklich, Leute. Er hat meinen Kopf total zerfickt. Wir haben gekämpft, aber seine Psychokräfte sind zu stark. Also war alles umsonst? Nicht ganz. Ich hab Timmys Handy. Wirklich? Ganz bestimmt ist darauf eine Spur. Bringen wir es zur Basis. Super Craig kann es analysieren. So. Gut, aber ich würde sagen, für jetzt wär's... Ah, warte. Ist da der kleine Superheld, dem immer mehr auf Kunstagram folgen? Deine Anwesenheit wird im Rathaus verlangt. Die Bürgermeisterin von South Park möchte mit dir sprechen. Lass sie nicht warten. Der dann ist auf dem Bildschirm, wie ich. Cool, dankeschön. Ja, was, Alter? So, dann gehen wir da noch... Hallo. Kann ich von Nutzen sein? B, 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 von Nutzen sein? Nein, nein. Jetzt gehen wir noch schnell schauen, was wir bekommen haben und dann wäre es das gewesen mit South Park für heute. Ruf mich, wenn du schnell von A nach B, B, B musst. Ruf mich, wenn du schnell von A nach B, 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 B. Ruf mich, wenn du schnell von A nach B, B, B musst. Hm. Okay. Oh nein, da wohne ich. So. Ah nein, da wohne ich gar nicht. Ah, ist schon schlimm, wenn man nicht weiß, wo man wohnt. Ha. Da, rotes Haus, da wohne ich. Jo, Digga. What up, man? Hey, ich muss mich konzentrieren. Ja, ich mich auch. So, gehen wir da rein. Und schauen wir mal nach. Okay. Easy. Ja, und dann wär's das gsi für heute und ich hoffe, ihr habt Spass daran gehabt. Ich liebe das Game, es werden noch ein paar Videos kommen und von den DLCs werde ich dann auch noch Videos machen. Aber wir müssen tatsächlich ein bisschen im Rang aufsteigen, dass wir da auch gut durchkommen. Also, in dem Fall, bis zum nächsten Mal, nachher gibt's noch einen GTA-Stream. Bis dann, ciao zusammen. Euer Green Jay, peace.